Jetzt ist mir, wenn es 20 Uhr ist, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Herr Bösel, der Erste, dessen Uhr heut ausnahmsweise einmal offensichtlich richtig geht. So, jetzt schauen wir mal, wann sich YouTube da einer bequemt. YouTube, wo? YouTube, wo? Hallo? Hallo? Ah, das ist mit Sicherheit der Schmidi oder der Timmy Boy. Wer einer sonst? Timmy Boy! Servus, bin auch da. Grüße von dir daheim. Kriegst du Grüße zurück zu dir daheim. Habe die Ich, eins Birger, 20 Uhr, Kinder. Einen wunderschönen Tag der Arbeit wünsch ich euch. Ah, wer war beim Maibaum aufstellen? Und hat vorher kein How to Maibaum angeschaut? Klassiker! Klassiker! Wer nicht? Haben sie eigentlich wieder gestohlen, weil es keine Ahnung, weil es lauter Ahnungslose seid. Weißt du, was es ist? Löwen, habe die Ehre, es fucking schöner Stream, Zero Deep, Bier, mehr dir. Rust, mein Russe des Vertrauens. Einmal wieder da. How up do pain is deep. Was? How up do pain is deep. Den versteh ich nicht. Aber WP. Dragon Cry, merci für dein Zwickel. Dritter, einen schönen Tag der Arbeit wünsch ich. Wünsch ich auch. Erst, ich war erster dran. So schaut's aus. So, grüß Gott, jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen ein, bevor es wieder total eskaliert und aus dem Ruder läuft. Ich hab so viel getrunken. Kann sein, dass ich zum Bieseln muss. Kann sein, bin mir aber nicht sicher. Habe die Ehre an den White Fluff, an den Sprengi, an den Johnny, den Capricorn, an den Irrsinn Reiner, an den Riese, an den Sattler, an den Herrn Schaller, an den Dragon Cry, einfach nur mal einfach, weil wir's können. An den Robert, an die Liere, an den Langbeini, der schon seit 10 vor mir da besoffen ist, aber ich glaub, ihm kein Wort nicht. An den Gustl, an den Tomahawk, an den Boris Blut, an den einfach, an den Herrn Neil, an den Lausbau, an den Ready Flow, an den Riese Mike, an den Philipp, an den Forest Squad, an den Bichler, an den Flo. Oh Gott, ich muss atmen! Weißt du, was ich heute mal ausprobieren werde? Heute hat's ausnahmsweise mal passen. Pass auf. Hey, der Versuch, hey, der Wille zählt. Ja? Der Wille zählt. Der Wille war da, der Skill nicht. Ich bin ein Pro-Gamer am Controller. Wir spielen übrigens, weil vorher haben wir im Chat schon mal kurz darüber gesprochen, so, hey, spielst du das nicht mit Maus und Tastatur? Alter! Wer sich eine Spiele mit der Maus und Tastatur spielt, der hat die Kontrolle über seinen Controller verloren. Wer ist das wieder? Die Klamieze! So, wunderschön, merci wieder ein, Leute, ist ja gut. Ist ja gut, ich hab doch noch überhaupt nichts da. Ich sitz einfach bloß da, red irgendeine Scheiße, ist ja jetzt so das Gleiche. Was reg ich mich eigentlich auf? Why nicht? General! Hello there! Da war ich gehört. Merci für deine 45 Monate. Und klar, Mizi, neues Mitglied, das hab ich übersehen. Ab in den Chat, habe die Ehre an das kleine Mizi. Schnurr, schnurr. Ja, ab in den Chat, wenn ich mitmach. Raus. Order 66. Ich bin eher für, ja, egal. Nein, sag's nicht. Flo! Knackige 24 seit Freitag. Auezwack, alles Gute nachträglich. Immer die schönen subtile Hinweise, dass man Geburtstag hat. Ja, ja. Sollte mich jetzt schon steinalt fühlen, lol. Wie geht's dir, du faule Sau? Hey, so faul war ich nicht. Hey, ich war richtig fleißig. Ich war unfasslich fleißig, Alter. Flo, merci dir. Timmy Boy, merci für den Euro. Schmiedi, merci. Alter, fast am Stream vergeh, Alter. Ja, der Knocker Nosch. Wie geht's da, du faule Sau, haha. Flo, merci dir. Mark, merci für dein Zwickel. Kasi, merci für dein Zwickel. General Demon Glormizi, welcome to the squad. Den Russen hab ich übersehen. Musst du mir deutschen Gehör lesen? Musst du mit deutschem Gehör lesen? Hau ab! The pain is deep. Also hau ab, kann ich noch verstehen. Den Rest versteh ich nicht, ich sag das, was ist. Ich weiß nicht, ich bin aber auch ein Behinderter. Wieso schreibst du denn Behinderten ein, wie sie die Sachen? Der weiß nicht einmal, wie viel 8 plus 2 ist. Servus Birger. Geisi, merci dir. Möge die Macht des Tristan aus Treifdan mit dir sein. Möge der Saft mit euch sein. Leute, heute ist Star Wars. Wo sind die Star Wars Fans? Ich versteh die Frage nicht. Yo, Rau, Ray, du musst mir einen anderen Namen geben, weil das Yo, Rau, Yo, Rau, Ray macht mich fertig. Ich sag das, wie es ist. Raiden, merci für den Euro. Wer's vorbestellt hat, schlägt's nicht, wird von seinem Bruder gebaitet. Ich hab's, also in gewisser Weise hab ich's ja auch vorbestellt. Ich hab's mir auf MMOGA gekauft für 20 Euro weniger. Also 70 Euro ist zwar schon hart, Alter. Merci dir. Mada, merci für dein Zwickel. Marvel Maniac. Der, freu mich aufs Spiel, hab's halt auch gekauft und angefangen, gesehen, mir einen guten schönen Tag der Arbeit und let's piu, piu. Das Imperial Scum. Das sind Sachen, die mag ich nicht lesen. Das sind Sachen, die will ich nicht lesen. Soulfly, merci für deine 2 Monate und dein Resub, Bussi aufs Nuss. Leute, Dankeschön. Ist gut. Is gut. Is gut. Mir fangen mer heit um Punkt 10 noch, fangen mer zum Spielen an. Das Spiel dauert nämlich offensichtlich 20 Stunden und länger. Und der Rest kriegt jetzt die Tröte. Löffler Sepp, 50 Monate, halt absolut geistesgestört. Absolut geistesgestörte Scheiße. Merci, Alter, für die gute Unterhaltung. Ich weiß nicht, ob die so unfassbar gut ist, das müsst ihr entscheiden, aber wenn du das natürlich sagst, dann freut mich das. Giuseppe! Ah, va bene, va bene, Giuseppe Ferrari, hello, hello there. General Kenobi. Merci dir. Marc, nochmal merci dir. Gib noch, gib noch mehr. Du bist ja schon wieder bummvoll. Herr Sesselmann. Du bist ja schon wieder rotzenvoll, sag's, wie's is. Giuseppe, merci für den Euro, Aldi, merci für deine 16 Monate. Der Russe, hau ab, du Penisdieb. Da fehlt aber das S, oder? Na, is die. Also, nein, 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 nein. Ohne Scheiß. AF, ein schöner Abend, Kopfhörter geht nicht B R R R T, sondern B R R R Z T. Bzz. Hashtag Vierer Sith Imperium. Für Sith Imperium! Das wollt ich hören. Es is zu viel, Bauer Sepp. Ohne Scheiß, bitte. Ohne Scheiß, was in den ganzen April und dem ganzen März da teilweise abgegangen ist, wieder mit Donations und Stream-Eskalationen und was weiß ich was alles. Auch wenn ich mehr gestreamt hab und egal, es ist völlig absurd, Alter. Vielen Dank dafür. Zum 1000. Mal, ich kann's nicht oft genug sagen, aber mit die 50er und noch mehr, haben wir ja schon genug oft noch mehr gehabt. Bitte. Bitte zusammenreißen. Bitte. Bussi aufs Nussi. Chrissy. Chrissy, merci dir. Klormizi, nochmal merci dir. Herr Kapp, merci dir. Link Mike, merci für den Zwickel. Ich muss wieder irgendwer. Sabi, Sabi und viele mehr werden alle eingerist ins Viech. Timmy Boy, merci für den Euro. Eigentlich hasse ich auch Star Wars, aber dich mag ich mehr als Star Wars. Da bin ich gespannt. Bin gespannt, was du heute sagst. Was? Mieze, nochmal merci. Fun Fact, am Donnerstag ist internationaler Star Wars Day. May the Fourth be with you. Ich weiß, das ist aber auch eine verpasste Chance seitens EA. Sagen wir's, wie's ist. Am Donnerstag ist internationaler Star Wars Day. May the 4. May, du hättest nur ein TH hinten noch nicht da müssen, dann hättest du es vielleicht richtig gelesen. May the Fourth be with you. Es ist ja seitens EA einfach eine verpasste Chance, dass man das Spiel letzten Freitag rausbringt und nicht am Donnerstag. Aber da hat wahrscheinlich wieder mal, haben die Quartalszahlen wieder stimmen müssen. Leute, Dankeschön, ist gut. So, wir haben jetzt noch genau 2 Minuten. Ich sag das jetzt genau, wie es ist, wir haben 2 Minuten, dann fangen wir mit dem Spiel an. Es gibt ja, also, sehr, ist ja gut! Ich würde so gern was erzählen! Warum darf ich nie was erzählen? Die ersten 10 Minuten haben wir uns eigentlich immer vorgenommen mit, ja, jetzt ein wenig mit den Leuten, dann fangen wir gemütlich an. Nein! Da, Fettsack, nimm Mitgliedschaft, nimm Donations. Kruzifix. Chrissy, merci. Fipsi, merci für 37 Monate. Herr Weniger, merci für 12. Servus, Birger, freue mich auf Piu Piu. Ich freue mich auch auf Piu Piu. Hamdauer Brau, merci für den Zwickel 50. Sonntag, Ruhetag, merci dir. Schröi, merci für deine 27 Monate. Das war jetzt ein langer Ton insgeheim. Hamdauer Brau! Merci für den Zwickel 50. May the First be with you. Das ist auch in Ordnung. Ja, das schwatzen wir uns schon schön. Ich bin richtig gespannt, wie gut das Spiel ist. Ich sag das, wie es ist. Sehr viele Leute sagen, es gibt massive Performance-Probleme. Ganz ehrlich, da werden wir. So kann Erik losgehen, geht heute auf mein Deckel. Da geht aber einiges auf deinen Deckel! Gehen zwei Kasten Bier auf deinen Deckel, den ich übrigens gestern, mir geht's außerordentlich gut. Ja, ich hab mir gestern ein paar Bierle eingehandelt, mir geht's außerordentlich gut, ich bin selber ein bissel verwundert über mich. Vielleicht ist doch noch nicht ganz vorbei. Erik, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Merci dir, Bussi aufs Nussi, seriously. Dankeschön. Natürlich auch an den Rest, das ist völlig wurscht. Völlig wurscht, Alter. Prinzi, Madersepp, sollst auch was haben, wennst schon am Feiertag, ja, arbeiten. Harte Arbeit! Rendern, hochladen, Donations kassieren. Was soll die Scheiße? Leute, Dankeschön, Prinzi. Das ist der Gustl. Der Gustl ist ein neues Mitglied und der Gustl wird nicht angezeigt und das geht also überhaupt nicht! Gustl, es tut mir unfassbar leid, ab in den Chat, habe die Ehre an den Gustl. Und Luna, Lina wird schon wieder angezeigt. Verstehe ich nicht. Der, ich bin jetzt lange mal wieder dabei, das ist ein guter Tag, du hast einen guten Tag ausgesucht. Hey, heute haben wir Feiertag, heute machen wir einen gemütlichen. Heute haben wir Feiertag. Es ist der Feiertagszuschlag, schreibt der Price. Ist okay, ist okay. So, haben wir's jetzt bald einmal 10 nach, dass wir anfangen können. Das ist ein Wahnsinn. Also, ich hab natürlich das Spiel schon mal kurz gestartet. Ich hab 3 Minuten hineingelunzt, weil ich mich selber kurz, funktioniert's schon. Das Allerlustigste war, vor einer Stunde ungefähr hab ich mir denkt, okay, probier, schaust du mal, ob's wirklich geht, kommt ein Update, bleibt bei 40 Prozent einfach stehen, geht nicht weiter. Und hab ich mir denkt, ja, herzlichen Glückwunsch, das haben sie wieder gut gemacht, EA. Wenn ich anfang zum Streamen, geht's Spiel nicht. Was tust du jetzt? Leck mir am Arsch. Kannst du den Stream verschieben? Was hätt man sonst tun? Ja, Bledschmarz, was weiß ich, was man da hätten. Hätt man schon halt. Leute, is ja gut. Smiley mit Sonnenbrille, Daumen. Ich hab überhaupt nix verdient, Herr Kapp. Null. Ich bin bis jetzt 10 Minuten da gesessen und hab irgendeine Scheiße in das Mikrofon reingeblabbert. Mittelhelle Hautfarbe, Kuba, leider hier keine Sonne. Is ja gut jetzt. So, der Michaelsen, den seh ich im Chat. Das is jetzt der Letzte mit seinem Zwickel 50. Dann schalten wir die Alerts aus und dann fangen wir das Spiel an. Wir müssen mal Meta machen. Das Spiel is angeblich 20 Stunden lang. Das heißt, ich hab eh so ein bisschen die Befürchtung, dass wir das im Mai, sag ich jetzt einmal, nicht durchkriegen, auch mit, wenn wir öfters einmal am Freitag umeinander streamen. Diesen Freitag ist übrigens kein Stream, diesen Freitag ist Weinfest. Ihr dürft erst einmal beten, dass nächsten Montag ein Stream ist. Und nicht einen Tag später. Wir werden sehen. So, Michael, merci für den Zwickel 50, Birgit, merci für den Euro. Aber dritt, jetzt sind wir doch da. Montag und Mittwoch ist halt einfach Birger-Time, siehst das? Ich sag nur so viel, es war eine gute Entscheidung. So, Leute, jetzt müssen wir Meta machen, das hilft eh nicht. Dann würd ich sagen, starte ich mal das verdammte Spiel. Und dann werden wir's schon rausfinden. Jetzt aber bitte start einfach, bitte. Bitte jetzt nicht lang umeinander kacken, da, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. Uh, ich hör einen Sound, das ist gut. Ich hör einen Sound, das ist schon mal gut. Das ist schon mal gut für uns. Ja, natürlich, in Fach, wir spielen heute übrigens mit Controller, hab ich vorher schon gesagt. Das ist einfach angenehmer bei solchen Spielen. Ah, Musik, Gänsehaut. Wer kriegt da Gänsehaut bei der Musik? So ein bisschen schon, schon ein bisschen. Was ist das? Ich hab doch die Alerts ausgemacht. Wieso tut das da immer noch umeinander tüdeln? Selbstspieler, das ist wieder ein Roman, oder wer soll denn das lesen? Wir werden die Jedi, die noch am Leben sind, ausfindig machen und vernichten. Dieser feige Angriff auf mein Leben hat tiefe Narben hinterlassen und mich deformiert. Doch ich versichere euch, meine Entschlossenheit ist niemals größer geworden. Merci dir. Ja, jetzt, Alter, das hab ich vorher schon gemacht. Was haben denn die neuen Spiele, Alter, für einen Scheißanfall, dass ich bei jedem einzelnen Mal starten muss, das irgendeinen Scheiß kompilieren? Und das dauert. Alter, ich flipp aus, Alter. Mann, EA, ohne Scheiß, man hätte einmal irgendwann in seinem Leben, ja, Herrgott selig, es dauert doch keine Viertelstunde. Herrgott selig, Dankeschön. Also, Friends of the Sun. Vor ziemlich genau 3 Jahren haben wir einen ersten Teil gespielt, der heißt Fallen Order. Und der war richtig gut. Unerwartet richtig gut. Hey, all of a sudden, EA kann auf einmal ein richtig gutes Spiel rausbringen. Wer hätte das gedacht? Keine Ahnung. Und fucking Star Wars geht einfach fucking immer. So, was ich vorher schon sagen wollte, da steht jetzt weiter, weil ich halt schon ein bisschen, ich wollte halt das Spiel testen. Achtung, ich geh auf Zeiten, darum steht jetzt da weiter. Ich hab noch nicht recht viel gesehen. Aber normalerweise, wenn du das Spiel das erste Mal startest, kommt ein Intro und so ein kleiner Rückblick aus Fallen Order, aus dem ersten Teil. Ich weiß schon den Namen von dem Typen gar nicht mehr, ich glaub, Cal Kestis oder irgendwie so. Und er ist ja Überlebender der Order 66 und blabldi blubbeldi. Und das schauen wir uns jetzt halt einfach mal gemütlich an. Cal Kestis. Na, war ich doch richtig. Klar, mit dem ersten wieder Zwickel, Schluss jetzt. Was Hummeltitten? Was? Was für Hummeltitten, Alter? Egal. Egal, bitte drehen Sie den Licht laut, Sound aus, Zeitung unterlegen. Ja, ist ja kein Horrorspiel. So, los geht's. Bitte lehnen Sie sich zurück und genießen Sie den Rückblick. Den ich übrigens auch noch nicht ganz gesehen hab, aber ich hab ihn halt weggedruckt. Die nächste Generation der Jedi. Die werden wir alle schlachten, so schaut's aus, die nächste Generation. Schluss jetzt. Mike, merci dir. Wir suchen einen gefährlichen Flüchtling. Keinen normalen Anarchisten, sondern ein Mitglied des verräterischen Ordens der Jedi. Weiß ich noch, das war der Anfang, da ist der andere gestorben. Ein Lichtschwert. Dann waren das diese Schwestern, weiß ich auch noch. Ich war einigermaßen. Allein, das ziemlich lang. Und hatte Angst, dass sie erfahren, wer ich bin, was ich bin. Und du bist nicht allein. Ah, ich krieg schon wieder Mut, ich krieg schon wieder. Hey, BD-1. Da, der BD-1! Press F in den Chat für den BD-1. Dann sollte ich jetzt rausfinden, wer ich bin. Ein paar Rumpler wirst du doch ertragen, Kleiner. Merrin, richtig? Ich habe Jahre auf die Chance gewartet, meine Schwestern zu rächen. Ich weiß, wie es ist, alles zu verlieren. Die Schwestern der Nacht und Jedi reisen nicht zusammen, aber Überlebende. Wir passen uns an. Wie ist der Ton? Das Schicksal des Ordens Ist okay für euch? Ich denke schon. der Jedi liegt in deiner Hand. Wir waren damals auch noch ziemlich grün hinter den Ohren, also als Cal. Führt die Order 66 aus. Führt die Order 66. Absolute Gänsehaut, instant. Jeder Jedi begegnet der dunklen Seite. Wir können etwas anderes aufbauen. Etwas Besseres. Sie wird auch dich verraten. Niemals. Das weiß ich nimmer. Das Imperium. Der Schmerz hat mich nur stärker gemacht. Das weiß ich schon noch. So viel Hass. Oh, das weiß ich auch noch. Scheitern ist nicht das Ende, mein Freund. Es ist ein notwendiger Teil des Weges. Die Hoffnung überlebt immer in denen, die bereit sind, weiterzukämpfen. Ich werde nie vergessen. Ich werde eure Lehren erhalten und euer Opfer ehren. Gemäß dem Recht des Rates. Cal Kestis. Steh auf, Jedi-Ritter. Und vergiss nicht, vertraue nur der Macht. Und wohin jetzt? Das war das Ende, das weiß ich auch noch. Ich muss da aber auch ganz ehrlich sagen, ich weiß nimmer wirklich, um was im ersten Teil gegangen ist. Ich sag das, wie's ist. Um diese Order halt und das war's. Naja. Der Wolfi schreibt, das ist der Birger, das ist der Birger, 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 Birger. Okay. Ich sag das, wie's ist. Es war ein ganz nettes Intro. Aber irgendwie hab ich das Gefühl, das geht besser. Habt schon gemeint, das war wieder nur Clickbait, gell? Oh. Rauchen kann ich nicht, saufen kann ich nicht. Die ganze Scheiße ist überhaupt nicht so einfach, wie's ausschaut. Gut, weg mit dem Schund. Hoaß. So, grüß Gott beinand. Meine sehr verehrten Damen und Herren, alle Donations gehen übrigens ab jetzt in die Finanzierung des neuen Todessterns. Damit das gleich einmal klar ist. Das Einzige, was ich nicht bedacht hab, ist, ich hab keine Kopfhörer. Warte mal. Da. Funktioniert das schon? Da haben wir uns wieder was ausgedacht. Da, grüß Gott beinand. Kann noch mal irgendjemand was? Ja, ich hör mich selber, das ist gut. Das ist gut. Moment, Ton ein. Hör ich da was? Jawohl. So. Ich muss wieder klar machen. Achtung! Oan hab i noch. I bin dei Fotterin. Okay? Sehr schön. So, jetzt mach di klar, du Fettsack, und fang Spiel an, wir waren des. So, geht das überhaupt mit Handschuh und Controller? Is gar net so einfach. Is einfach gar net so einfach. Raiden, Schluss jetzt! I kann eh nix lesen, schau mi an. Schau i aus so wie, weiß i net. I weiß, i weiß. So, mir drücken jetzt auf neue Reise starten und schauen einfach mal, was passiert. Ach so. Schwierigkeit des Kampfes. Jedi-Ritter, Jedi-Padawan, nix da. Jedi-Großmeister. Ja, leider. Schluss jetzt! Wulfric, du bsuffener Uhu! Merci dir! Nei Donation Goal für den neien Todesstern is, da is nimmer weit hin. So. Mir nehmen übrigens, nur weil i jetzt ultra krass bin, nehmen mir natürlich nur net den krassesten Schwierigkeitsgrad, sondern den mittleren. Wenn mer's halbe. Tipps zu Machtinteraktionen. Was? Egal. Ein, aus, keine Ahnung, mach neue Reise starten jetzt. Schau i aus, als tät i irgendwelche Machtinstruktionen brauchen, du Mongo. Unfassbar, Alter, unfassbar. Alter, sei net so laut! Ja, das geht instant durch, das hab i net gewusst. Tobi, merci dir, Schluss jetzt! Da für den Todesstern. Das Imperium freut sich. Das Imperium bedankt sich. Schluss jetzt, aufpassen da. Schluss jetzt. Merci dir. Mir san deutlich gealtert. Der Jedi-Drecksack. Übrigens, jedes Mal, wenn er als Jedi stirbt, heißt das minus Depp für uns, damit das klar is. Eam hab i damals net erwischt in der Order 66, das hat er grad noch überlebt. Duselsau, du. Wulfric, das is übrigens krass, danke dir. Schluss jetzt. Schmatzt da einmal irgendjemand? Wo hammer mir da? Was is da? Manu, merci dir. Bin mal gespannt, wie lang die Handschuhe anbleiben. Forever! Raiden, merci dir. Oh, da is ein Hund, Jay. Hört man mich überhaupt? Mein Masken is ein bissel kontraproduktiv. Ich weiß jetzt net. So, mir redt da einmal irgendjemand oder hören wir bloß an? Es is so laut. Marvel! Die Brühen auf der Masken, ich brich zusammen, Alter. Ich hab mir schon was gedacht dabei. Merci dir, Wölfchen, danke dir. Anzahlung für den Bastelstream. Darth Birger bastelt seinen Todesstern. Ich heiß übrigens net Darth Birger, sondern Xarth Vader. Muss man wissen. Muss man wissen. So, jetzt halt's einmal euer Maul, jetzt passen wir auf, was im Spiel passiert. Jetzt weiß ich wieder nicht, um was das geht. Kruzifix nochmal. Ja, Wahnsinn. Also, anscheinend haben wir in Gefangenschaft. Perfekt gesagt worden is nicht. Karl-Heinz Vader. Und dann Karl-Heinz Wader. Der Blaster im Kurzvideo war übrigens Clickbait. Aber sagt es keinem. Clickbait! Ich hätt mir Frames angezogen sollen, merk ich grad. Aber bis jetzt läuft's ja ganz akzeptabel. Zumindest einmal in der Zwischensequenz. Und das könnte durchaus Ingame-Grafik sein. Also, wir haben ihn irgendwie festgenommen. So wie mir das da anschaut, vom Bello und seinem Bruder. Anders kann ich mir das nicht erklären. Und jetzt? Ich muss, es ist gar nicht so einfach. Bereich ist abgeriegelt. Nennt euer Anliegen. Jetzt. Zeig sie ihm. Alex, merci dir. Ich hab die Gerüchte nicht geglaubt. Ein Jedi. Oh, Press F für dein Mizi. Tut mir sehr leid. Senator erwartet uns. Und merci dir. Sie können passieren. Wir wollen den Senator nicht warten lassen. Raiden, Sith Lord ist der Imperator Onkel Werner. Oh, leck mir am Arsch. Ja, hau nur zu. Ich bin ja auf der anderen Seite. Hau nur. Brecht's ihm die Arm. Aber Grafik ist schon mal on point. Leck mir am Arsch, Alter. So, jetzt mal langsam. Du, der Mario! Ah! Ja, hau mich noch, hau mich noch, hast schon recht, ich geh zurück. Ah! Er umgeht die Inquisitoren und überredet Vader. Der Bursche treibt ein gefährliches Spiel. Genau wie wir. Okay, ja, du, ich geh ja schon. Ich geh ja schon. Der Vogel schreibt, sorry, aber der Ton is nix. Was für Ton? Der Spielton oder ich? Oh, moin, der Christi. Ah! Ah! So, das is gar nicht so einfach mit scheiß Handschuhe da umeinander zum Lenken. Das wird sicher lustig. Das wird gut. Das wird gut. Dieser Bezirk ist abgeriegelt. Auf Befehl von Senator Sejan. Hier lang. Wir machen einen Umweg. Han das Sturmtruppler? Ich mein, das sollt ihr eigentlich wissen natürlich, aber... Hast du dich verlaufen? Jetzt hau einmal da nicht rein, Kim. Dann halt nicht. Bevor mir die Hund wieder hinter mir umeinander schubsen. Ratten in einem Labyrinth, das gefällt mir nicht. Halte dich an den Plan, das wird schon. Solange ich bezahlt werde. Erster Eindruck, deutsche Synchro is... Der Wächterdrohne. Is okay. Darf ich jetzt halt einfach einmal behaupten, so. Ich habe Rechte, wissen Sie. Gehen Sie freiwillig oder wir verhaften Sie. Wir sind Bürger, so können Sie uns nicht behandeln. Ah, sicherlich kann man euch so behandeln. Ich bin's Imperium und du jetzt dein Maul. Wir haben mit 2046 hat schon bessere Tage gesehen. Krieg ist teuer. Irgendwer muss ihn bezahlen. Darf mich auch mal interessieren, wie im neunten Film ein Imperator sei super Sternzerstörerflotte finanziert hat. Über die Runden zu kommen. Nicht, wenn man der Propaganda glaubt. Schlag sie, Gefangener. Wir sind übrigens deutlich gealtert als im Vergleich zum ersten Teil. Unglaublich, dass ich gleich einen Senator treffen werde. Heutzutage zeigt er sich kaum noch in der Öffentlichkeit. Gut, dass er für uns... Disney hat ihn finanziert. Tja, wir haben etwas, das ihm die Gunst des Imperators verschafft. Disney hat... Ein guter Witz, muss man da lassen. Freiwillig, schon merci für die Mitgliedschaft. Oh, wow. Die Grafik is on point, muss ich ja wirklich sagen, im ersten Eindruck so. Der Imperator. Der Onkel Werner. Jetzt schubst mich nicht rein! Ja, schubsen! Ja, ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Ich weiß einfach nicht, wie ich mich verhalten soll. Räumen Sie die Straßen und bleiben Sie bis auf Weiteres in Ihren Häusern. Jede Zuwiderhandlung führt zur Inhaftierung durch die Sicherheitspatrouillen. Ich bin ja unfassbar gespannt, mit wie viel Dusel er jetzt da wieder rauskommt. Der Rest von Ihnen bleibt hier. Das war nicht die Abmachung. Abmachungen ändern sich. Diese nicht. Freiwillig, merci für den Zwickel. Schluss jetzt. Nur Sie. Die anderen müssen warten. Na ja. Lass ma den Super-Jedi wieder allein umeinander gurken, damit er sich irgendwie auf fragwürdige Art und Weise befreien kann. Jawohl, erst einmal eidroschen ins Vieh. Wo habt ihr ihn aufgespürt? Nachtmarkt. Er wollte eine Kiste mit Elektroprotonenbomben von einem chakrianischen Waffenhändler kaufen. Wie habt ihr es geschafft, ihn zu verhaften? Jedi müssen schlafen, genau wie wir. Sobald der Senator dich in die Finger bekommt, wirst du dir wünschen, du wärst tot. Ist immer schön, einen Fan zu treffen. So, jetzt bin ich gespannt, wie wir uns da wieder aus der Misere reiten oder wie lang das jetzt da hingeht. Hier entlang, Jedi. Kümmern Sie sich um Ihre Angelegenheiten. Das ist meine Angelegenheit. Geil. Er packt ihn einfach und schleift ihn an der Wand umeinander. Der Senator hat verlangt, dass ich Ihnen den Gefangenen lebend bringe. Braver Sicherheitsdroide. Er atmet noch, oder nicht? Herr Müllschuster, merci dir. All of a sudden, Handschellen off und dann wieder piu, piu. Aua. Der schaut Ist der Sektor gesichert? Ja, Senator. Das will ich hoffen. Vaders Hunde schnüffeln ständig herum. Ich hab gar keine Hund. Ein Jedi ist dieser Tage seltene Beute. Was haben Sie mir noch mitgebracht? Oh. Um das geht's wahrscheinlich, hä? Oh, sein Lichtschwert, hä? Bezahlt den Mann. Freude, Senator. Hey, ich hob aa an. Hoffentlich ist das nicht das letzte Mal, dass wir Geschäfte machen. Psst. Ah. Der abtrünnige Jedi Cal Kestis. Ey, die deutsche Synchro ist echt cool. Ihr habt euch bereits einen Namen gemacht. Sabotage von Waffenlagern, Stören von Versorgungslinien. Trägt offen das hier, sodass es jeder sehen kann. Ja, sicher. Ja, klar. Der gescheiterte Putsch auf Norset. Das war euer Werk, nicht wahr? Ja. Was wollt ihr, Senator? Ein Geständnis? Sie wissen, dass ich mit Saw Gerrera gearbeitet habe. Weißt, was ich mir da die ganze Zeit denk? Warum? Warum geht der Senator net jetzt da her und bringt en einfach um? Warum? Warum kemmen diese Idioten mit ihrem Scheiß immer irgendwie davon? Die haben alle so viel Dusel. Ganz besonders mei Bua. Kein einziger Film, diese ganze Gschicht war sofort vorbei gewesen. Sofort auf der Stell. Wenn ich einmal, ein einziges Mal da gewesen wär. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ein einziges Mal! Hau mir ab. Bevor ich euch dem Imperator übergeben werde, werdet ihr mich zu den restlichen Jedi führen. Das geht nicht. So wie du sie. Ja, Saugrippe, der Fotzengrabe! Widerstand ist völlig zwecklos. Scheiß Stresserei. Ich werde es herausfinden, so oder so. Womöglich werden schon einige Worte dafür ausreichen. Doch da drin stehen mir einige andere Mittel zur Verfügung. Doch vielleicht verwende ich einfach das. Ja, das war mal eine richtig gute Idee. Des Meisters Lichtschwert. Jaro Tapal. Ein Verräter, wie ihr es seid. Eines Tages werden sich unsere Kinder wohl fragen: Was ist das für ein Ding? Ein Relikt einer korrupten Institution, zerstört durch ihre eigene Arroganz. Der BD-1 holt en wieder aus, ich weiß genau, wie's ist. In die viele von uns tappen, Senator. Ich bin sicher, der Imperator wird sich nicht daran stören, wenn ich euch in Einzelteilen übergebe. Aber nein, jetzt geht all of a sudden geht das Lichtschwert nimmer. Habt ihr wirklich geglaubt, ihr könntet mich gefangen nehmen? Sie haben streng geheime Militärinfos auf Ihrer Yacht. Und Sie haben sie direkt zu mir gebracht. So ein krasser Motherfucker ist er, gell? Dafür werdet ihr brennen. Das gehört mir. Oh Gott, was kommt denn jetzt? Was muss ich machen? LT, LT, was ist denn LT? Linker Turm. Nein. Okay. Und dann was? Tippe RT an, um mit Schub einen Eins, okay. Okay. Und X. Okay. So. Haben wir jetzt schon so weit, oder was? Okay. Kommt und holt mich. Warte mal. Okay. Dranbleiben! Oder lebendig! Fasst ihn einfach! Ist das alles, Senator? Kommen Sie raus, dann reden wir! Tötet den Attentäter! Geblockt, Mann! LB! Okay. Okay, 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 okay. Bewege B, um Gegner auszuweichen. Okay. Okay, okay, okay. Ja, ja, ich bin schon da. Tu dich weg jetzt, Alter. Ich schubs dich einfach. Oh. Ja, was ist das für ein Kanonenfutter? Wie soll man mir da jemals die Jedi-Trottel umbringen, wenn sich jeder einfach den Schlung lässt? Ich bin der Nächste. Das ist ja Wahnsinn! Hey! Button smashen vom Feinsten! Die können ja überhaupt nix! Ich drück einfach bloß X. Ich weiß noch mal mit einem guten alten Würgler. Ah! Los, BD. Und berechtigte Frage, warum hupfen die alle einzeln runter? Jetzt kommt er zu uns. Alles muss man selber machen. Das wird ein bisschen eng. Was echt ein Problem ist? Festhalten! Wenn dein Nasen juckt. Da is er eingeflogen, das is mir noch gar nicht, da hab ich gar nicht aufgepasst. Da passieren schon wieder so viele Sachen, das ist ein Wahnsinn. Alles okay. Kann passieren. Wir müssen zu dieser Yacht. Oh, jetzt kommen wieder so, ja, es waren auch im ersten Teil ui so Klettereinlagen, so Tomb Raider in Space. Das ist nicht dein Fehler. Wir holen die Yacht schon ein. Ja, jetzt chill mal. BD-1 regelt das schon. So, ja, muss ich irgendwas drucken zum Festhalten? Nö, das macht er automatisch. Einfach einmal eine senkrechte Wand, übersteile Wand aufgraben. Freilich tun wir das. Um mit dir. Schau dir das an. Easy. Da auf. Easy. Bissel leiser oder Birger lauter? Ich glaub, das liegt eher an meiner Maske. Hallo? Hallo, können Sie mich verstehen? Ah, ich bin runtergefallen. Wir müssen weg, BD. Was muss ich jetzt da? Ja. Hab's mir schon gedacht. So, Decker in Coruscant. Okay, wir müssen irgendwas zusammenhauen. Muss man irgendwas zusammenhauen. Da haben wir RT. Ah, wir müssen diese Yacht vor dem Imperium finden. Das sind doch die Fähigkeiten, die wir aus dem ersten Teil eigentlich übers ganze Spiel gelernt haben, oder? Wie das Herziehen, Festhalten, der Schub und den ganzen Scheiß. Den kann man jetzt offensichtlich. Das ist nochmal her. Den schlitzen wir auf und den anderen schmeißen wir rein. Ja, easy, Alter. Ich bin selber zu overpowered. Was soll denn der Scheiß schon wieder? Deine Machtanzeige ist leer. Füge Gegnern Schaden zu, um Macht zu generieren. Ja gut, das macht sie. Das seht ihr ja grad nicht, das ist da hinter mir, aber das ist auch nicht so unfassbar wichtig. Looten, schreibt der Vlogger. Das ist ein guter Punkt. Kann man die überhaupt looten? Ich brauch ja nix. Gehen wir hin, wir kann man sprinten. So kann man sprinten. Wunderschön. Kann man zweimal springen? Egal, ja, welche Informationen der Senator hat. Good old Double Jump. Ich hoffe, Sie sind das Risiko wert. Wo gehen wir? Da gehen wir. Easy. Die Hoffnung nie auf, was, Kumpel? Easy. Oh. Parkour-Bett. Parkour-Bett? Also, oh mein Gott, merkt ihr irgendwas von Performance-Problem? Also ich bis jetzt nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Und da war der Shitstorm seit Freitag schon gewaltig. Wo geht's denn jetzt hin? Wo muss ich gehen? Wo muss ich denn, muss ich gehen? Wo muss ich hin? Gibt's sowas wie einen Questmarker? Kann ich mich da hinten einhalten? Check's nicht. Kann ich mich da hinten einhalten? Oder wo muss ich denn hin? Ich check's schon wieder überhaupt nicht. Ich bin da, da muss man auf die. Jetzt, ja, natürlich hab ich's gewusst. Hallo, was ist mit euch? Kennst dich wieder gar nicht aus. Kein Stecker nicht, keine Ahnung, gar nix. Ah, Wahnsinn, machen wir einen Vollsprint. Da muss man da balancieren, weiß ich nicht. Ah ja, natürlich muss man Dreifachsalto beim, das ist ja klar. Ja, sicherlich. Da, Kämpfer. Können wir uns ausruhen. Kämpfer mal. Oh, oh, Checkpoint. Rechter Stick drücken. Es gibt nur die Macht. Gibt nur die Macht. Birger, red lauter. Ich schrei in mei Maske wie ein Vollgasnarrischer. Was soll ich machen? Meditationspunkte. Die Interaktion mit einem Meditationspunkt speichert das Spiel und ermöglicht den Zugriff auf mehrere Spieloptionen. Gut, war wie im ersten Teil im Prinzip wie Bonfire. Wenn du dich an einem Meditationspunkt ausruhst, regenerierst du Cals Gesundheit und Macht und alle Gegner respawnen. Das haben wir auch schon mal gehabt. Und dann gibt's natürlich ein Skillsystem. Fähigkeitenbaum, setze deinen Fähigkeitenpunkt ein, um Ausfallender Schlag zu lernen. Ah ja, also wieder reinskillen ins Viech. Ausruhen, Fähigkeiten. Ja, haben wir schon so einen Punkt. Hab ich nix mitgekriegt. Lichtschwert, Überleben, Macht. Ah, die haben voneinander getrennt. Also man hat drei Sparten. Und für jede kann man einzeln anscheinend Punkte und Skillpunkte sammeln. Ja, investieren wir halt die da, wo wir's haben. Das ist, oh, gibt's da mehrere? Warte mal, lass mich um. Da haben wir gesperrte Fähigkeiten. Oh, Alter, da gibt's aber unfassbar viel. Alter, wie viel so Skilltrees gibt's denn da? Bist du besoffen? Oder han das, ah, das han, ah, okay. Das sind drei Macht-Skilltrees, dann fünf Lichtschwert, ah, ja, ja, okay, haben wir's schon. Okay, was haben wir da? Ausfallender Schlag. Halte Y, um einen weitreichenden Stoßangriff auszuführen. Das hört sich doch einmal nicht schlecht an. Oh, stopp. Talent anzeigen, seh ich dann, wie er funktioniert. Das ist auch immer gut, das schadet gar nicht. Nicht so, dass ich's brauchen tät. Ich mein, schau mich an, hallo, wo haben wir denn? Aber weißt du eh, was ist. Ja gut, ist halt so ein kleiner Charge mit dem Ding, macht wahrscheinlich einen schweren Angriff und einen schweren Schaden. Talent anzeigen, nix lernen. Ein ins Viech. Du hast einfach lang auf Y umbleiben, das krieg ich hin. Ja, Alter, das hab ich nicht gewusst. Nutzt Macht. Ja, da schieb ich doch lieber die Leute umeinander. Das ist ja viel stärker wie der scheiß Dingsbums-Angriff da. So, ausruhen. Gegner sind respawned. Okay. Und was kann man sonst noch so da? Ausruhen, Fähigkeiten, verlassen, A öffnen. Was möchtest du öffnen? Nix mehr öffnen. Okay, das da oben, das ist offensichtlich unser XP-Leisten. Wie auch immer. Schauen wir mal. Ja, wir testen. Okay, es verbraucht keine Macht, wenn wir keinen Gegner nicht da haben. Und da kann der BD-1 kann da umeinander hacken. Vorwärts, BD. Hackerman! Da ist was. Da gliert was. Gleich mal looten. Looten und bluten. Looten und bluten, Kinder. Ja, mit dem Sprinten geht ein bissel schneller und Stick drauf, ja, passt schon. Passt schon, passt schon, passt schon, passt schon. Okay. Der ist einfach der Oberhackerman. Der ist mir einfach zu krass. So, was genau soll ich da jetzt? Tu mal so. Siehst das? Es ist ein bissel dumm, dass ich den ersten Teil einfach das letzte Mal vor 3 Jahren gespielt hab und das nimmer so hundertprozentig weiß, wie das alles funktioniert. Schalter Geduld. Was genau soll ich damit? Was ist Schalter Geduld? Was ist Schalter Geduld? Ich hätt gern ein bissel mehr Erklärung. Ich weiß es auch nicht. Was ist Schalter? Ist es ein Lichtschwertteil oder was ist das? Weiß man nicht. Wo müssen wir hin? Müssen wir da oben? Müssen wir da oben? Müssen wir da um? Da schaut's mir an, als müssen wir da irgendwie um, aber wie, ja, kann man da umspringen? Das probieren wir jetzt einfach. Na! Oh. Kann man sich da festhalten? Ich weiß doch nimmer, ob man sich da festhalten kann. Da hinten schaut's schon so aus, dass man sich festhalten kann, aber wo soll ich dann hin? Ich probier's einfach. Es ist nur ein Win. Es ist nur ein absoluter Win, wenn man stirbt. Minus zwei Töpfe. Minus zwei Töpfe, Kinder. Ich check nicht ganz, wo wir hin müssen wieder mal. Da war leider der gelbe Kantenmaler war nicht da und hat gesagt, wo wir hin müssen. Kann man sich da an die Röhrl festhalten? Ich weiß halt einfach nicht. Da kann man noch, warte mal. Das zeigt mir an, wohin. Mir zeigt's da überhaupt nicht so, wohin. Haben wir sowas wie eine Karten? Anpassung? Cal anpassen. Ich mein, Cal nicht anpassen. Festhalten nur an patentierte Festhaltriffel. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Taktischer Leitfaden. Brauch ich nicht, ich brauch Map! Wo ist die Map? Reise. Hole die Yacht des Senators ein. Auf Holokarte zeigen! Das mag ich! Wo? Holokarte wo? Holokarte wo? Mein Kruzifix, wie soll man das? Ich geh jetzt wieder zurück. Ich sag das, was ist. Ich glaub, da geht's nicht weiter. Sag das, was ist. Ich glaub, da geht's nicht weiter. Geht's da weiter? Müssen wir nach oben? Geht's da weiter? Oder bin ich da gekommen? Was weiß ich denn? Ja. Ja, das ist jetzt extrem interessant. Ich hab keine Ahnung, wo's hingeht. So, ich sag das, was ist. Oh, da hinten ist noch was. Da ist Loot. Echo wahrnehmen. Bitte nicht. Ich flehe Sie an. Ich habe im Krieg gekämpft. Wohl kaum. Und jetzt verzieh dich. Befehl vom Senator. Es reicht. Erschießt ihn! Find ich gut. Was hilft mir das jetzt? Einen absoluten Scheißdreck. Wo gehen wir? Gib Karte! Das gibt's ja nicht! So, mal. Kommt man da irgendwie auf? Schaut's aber auch nicht aus, als dass da oben weitergeht. Ich krieg gleich einen kompletten Vogel. Was? Birger, linker mittlerer Knopf. Was ist denn der linke mittlere Knopf? What the fuck is this? Okay. Und da zeigt's mir jetzt so, wo ich war oder wo ich hin muss. Ja, halt, stopp. Ja, halt, stopp. Hinter mir kann ich irgendwo aufspringen. Muss ich doch. Tatsächlich! Kruzifix! Ab in den Chat. Map! Map! Und gib ihm. Suchen wir? Der Verdächtige ist männlich. Wurde zuletzt in Dock 27 gesehen. Ein Aufständischer! Bin unterwegs. Ja. Nicht nachlassen. Wir werden dich loslassen. Nur du und ich. Okay, die Späße, was ist denn das? Scannen. Was kann man da scannen? Irgendwas kann man scannen. Scannen. Das scannen wir. Lager von Obdachlosen. Das haben wir also scannen müssen. Heilen ist nach oben. Kann ich einen Stim kriegen, Kumpel? Ah, okay. Ja gut, haben wir's schon verstanden. Da sind wir, da gehen wir. Alter, was ist mit dir? Hab dir einfach ins Gesicht eingeschnitten. Nutze die Macht bei hervorragenden Objekten. Ja, hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Jetzt müssen wir uns da durchzwicken. Bin ich gespannt. Alter. Weißt, man wird aber auch alle 5 Sekunden von irgendwas abgelenkt. Du bist, weiß ich nicht, beispielsweise, du bist irgendwann einmal, weiß ich nicht. Wie soll denn das Imperium jemals vorwärts kommen? Jemals vorwärts kommen? Kennt mit Sicherheit auch jeder aus der Arbeit, wenn alle 5 Meter irgendwo ein Vollidiot daherkommt, der alle 5 Sekunden irgendwas braucht. Was? Unsere Schiffe haben den Millennium Falcon gesichtet, Lord Vader. Aber er ist in ein Asteroidenfeld geflogen und wir können es nicht. Asteroiden, Millennium Falcon, bist du nicht ganz sauber? Siehst du nicht, dass ich beschäftigt bin? Alter, ich muss fürs Lebenshilfe-Sommerfest üben. Gib dir den Sound, Alter. Und was sagst? Ist gut, schlecht oder geht so? Ein falsches Wort, Alter. Schleich dich und fang den Falken oder was weiß ich, was du hast! Ja, Lord Vader. We don't want no skinny bitches, was? Wie sollst denn da auf irgendwas konzentrieren? Das ist zum Kotzen. Da, Holokarte freigeschaltet. Die hätt ich mal vor 5 Sekunden braucht, du Mongo! Die Holokarte zeigt Cals aktuelle Position und die Position des Hauptziels an. Das Gebiet mit dem Hauptziel wird zudem in Gold hervorgehoben. Ja, der Moment, wenn ich mich selber nicht mehr zusammenreißen kann, alles klar. Um was ist gegangen? Keine Ahnung. Holokarte, ja, der fette Mann. Gelbe Tore führen zu unerforschten Gebieten. Das ist jetzt wichtig. Grüne Elemente zeigen verfügbare Wege an, während rote Elemente aktuell gesperrt sind. Verstehe. Kruzifix hat gemeint, die Masken sollen mir beim Schnaufen helfen. Ich kapier's nicht. Du kannst die Farben in der Barrierefreiheit-Einstellung ändern. Weiß ich nicht, schau ich aus wie farbenblind oder was? Legende und Sammelobjekte. Die Legende Y zeigt Symbole, blabldi blubbeldi, Sehenswürdigkeiten, Filter an, ein, unter Sammelobjekte wird dein Fortschritt für das aktuelle Gebiet da. Ja, es passt schon. So, wo ist Karte? Ja, der Select-Knopf. Ja, da bin ich selber schon draufgekommen. Treibt immer noch dahin. Ja. Das ist die richtige Einstellung, BD. Zoomen. Wir schaffen das. Ich tät gern zoomen. Hallo? Kann man mir bitte zoomen? Ich möcht gern, oh, ja, zoomen ist gut. Also, wenn ich das richtig verstehe, ist der gelbe Strich ist, wo wir hergekommen sind. Und der gelbe Punkt sagt mir so ein bissel, wo ich hin muss. Das ist ein unerforschtes Gebiet. Also, und ja, und die blaue Punkterlinie. Ja, die blaue Punkterlinie hätt man vielleicht besser machen können, keine Ahnung, aber gehen wir geradeaus und links. Geradeaus und links wird schon passen dann. So, servus, grüß Gott, ich war jetzt auch da. So, da müssen wir lang, passt schon. Oh, haben wir da. Ah ja, das unbedingt. Okay, schaut gut aus. Diese verdammten Jedi-Affen. Ah nein, warte, kann ich da runterspringen und kann er instant killen? Insta-Kill! Jawohl! Jawohl! Seit wann trifft ein Stormtrooper? Das ist ja ganz was Neues. Betrachte diese Situation taktisch. Bleib weg von mir! Bin nur noch ich übrig. Ja, easy. Kriegen wir schon. Was, ist ja klar, dass wir da mit dem Imperium nichts reißen. Die sind ja lauter, was ist denn mit denen? Ja, es ist ein Wahnsinn. So, wo müssen wir hin? Ah, da kann man sich reinzwicken, hab schon gesehen. Ich sehe sie. Der BD-1 sagt übrigens, pop, pop. Oh, drücke rechts, um den Lichtschwertkampfstil zu wählen. Was für ein Lichtschwertkampfstil? Wow! Okay. Okay. Alter. Okay. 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 Nähert euch dem Ziel. Oh, leck, Alter! Wie block ich gleich wieder? Wo blockt denn ich gleich wieder? Ich mag mal schnell das Blocken ausprobieren, du mit Blocken. Easy. Alter. Okay. Oh, okay. Da schau ich natürlich, Alter, aus mit meinem Einzellichtschwert. Mistgrippe. Mistgrippe! Weiter geht's. Da ist er! Erschießt ihn! Bissel Parkour. Erschießt ihn. Wieso erschießt ihn schon? Kann ich nicht? Warte mal. Ja, tu mal. Du kannst doch. Dann muss ich blocken, oder was muss ich? Muss ich blocken, damit er die zurückreflektiert, oder? Ich hab ein cooles Schädel wie du, du Kloppspaten da oben. Wo muss ich denn überhaupt hin? Oh. Ich werde dich persönlich ausschalten. Nö. Da sind wir schon wieder bei, Mann. Ja, jetzt aber. Hat keiner gesehen! Hat keiner gesehen! Minus drei, Depp! Hat keiner gesehen! Ich kann keinen Ton hören. Wir sind bald da. Ja, Alter, die schießen auf uns. Hierher, BD. BD, du mir Stimpak geben. Hilfe! Du, Stimpak! Nein, nicht! Au, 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 au! Nicht nach unten sehen. Wo, ich muss aber nach unten sehen. Was soll ich machen? Okay, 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 ja, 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 chill. Kann man Perfect Parryen? Irgendjemand schreibt grad, man kann Perfect Parryen, dann kann man zurückreflektieren. Müssen wir beim nächsten Mal ausprobieren. Ich mach jetzt da mal so, ich schneid ein paar Würstel ab. Würstel abschneiden! Sehr schön, das wollt ich sehen. Mehr zerreißt der Jedi-Sepp eh nicht. Aldi kommt mir mit irgendwas von Lesen daher. Schau, ja, das kann ich lesen. Wieso kann ich jetzt dort Karten nicht aufmachen? Da waren wir doch schon! Oder nicht? Haben wir doch nicht schon mal? Lass mich mal luren. Da waren wir schon mal. Wir müssen da oben und rechts rum. Mein Gott, Birger, was tust du denn wieder? So, nochmal. So, nochmal. Gehen wir. Da waren wir doch schon. Ist ein kleiner dummer Jedi, der weiß ja nicht besser. So, ist das die richtige Richtung? Ist das die? Ja, ist. Da gehen wir. Ja, passt schon. Ich bin einfach zurückgelaufen. Ich kenn mich ja nicht aus. Ich kenn mich ja nicht aus. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Waren wir auch schon. Probieren wir das mal mit dem Zurückfeuern. Ja, der hat er. Da kommt noch mehr. Halt, stopp. Hat keiner gesehen, Maul halten. Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir müssen da auf irgendwie. Ja, was hilft mir das da oben? Ja, wow, jetzt schießt er mich ab und ich stirb. Wow, tolle Stelle. Richtig tolle Stelle. Ah, hoppala, ich hab was vergessen. Was ist denn jetzt? Geh weg jetzt da! Nochmal, ich weiß schon, wie man weg dern. Hab ich nicht dran gedacht. Was ist denn jetzt? Respawn. Ja, easy. Was? Ich seh ja auch bloß die Hälfte, was soll ich machen? Ja, nochmal. Wo sind denn alle? Kriegen wir schon. Jetzt chill mal die Kniescheibe. Mach die Fenster, drüben jemand! Du solltest nicht hier sein. Zeigt eure Überlegenheit! Easy, gehen wir im Turbo-Mode durch. Jetzt wird gekämpft. Du sollst den Saft benutzen, ja, das ist mir auch gerade eingefallen. Vergiss ich allweil. Warum lauft er wie ein Behinderter? Okay, lauf halt nicht wie ein Behinderter. Depth übrigens minus 4. Wo sind wir? Was labern die für einen Scheiß? Was laberst du? Was laberst du? Ich muss den Typen bloß runterziehen. Ja, klar. Das ist ja klar. So, weg mit dir. Was ist mit dem? Wieso stirbt er nicht? Schieß auf das Ziel! Erledigt ihn! Dafür wurden wir nicht aus... Dafür wurden wir nicht ausgebildet. Das seh ich anders. Da gehen wir rein. Der Saft ist leider nicht mit mir. Hamona-Wirt, merci dir, Tomatenmark, merci für den Zehner. Ja, du gehst gleich mal her, die stechen wir gleich mal ab. Du gehst gleich mal wieder weg. Du gehst aufs Neue. Ja, da wuselt noch mehr was durch. Schau her, die können doch nichts. Ja, Wahnsinn. Ja, Wahnsinn, die hören alle aus Butter. Ja, Schluss jetzt mit dir. So, ja, easy. So, und jetzt ziehen wir den Affentyp da oben, den ziehen wir jetzt einfach runter. So schaut's aus. Ja. Hätt ma vorher mal draufkommen können. So, wo müssen wir jetzt hin? Wir müssen da irgendwie auf und dann ist da oben, jetzt hinten nach oben, das hab ich natürlich nicht gesehen. Kann ich da schon umspringen? Ich denke schon. Ja gut, aller Anfang ist schwer. Ja, auch ein Anakin war mal nicht so fit. Und hat angefangen. Ja, obi, obi, braver. Da geht's auf, ey. Das muss mir jemand sagen. Ah, was? Hab dich, Verräter. Oh, oh. Haben wir wieder so weit? Haben wir wieder so weit? Schieß ihm einfach in den Kopf! Okay. Geiler Vokuhila. Ach, ich hab ein bisschen rumgehangen und die Aussicht genossen. Ist eine Weile her, dass ich auf Coruscant war. Danke, Bode. Dafür bin ich hier, Kestis. Okay, er ist offensichtlich ein Guter. Als ich das Dock einstürzen sah, dachte ich, dieser Raub wäre schnell vorbei. Warum sollten wir es ihnen einfach machen? Billig nicht. Wo ist die Crew? Unterwegs zur Yacht. Wir treffen sie dort. Oh, und Bravo will Funkstille. Funkstille? Bravo kennt sich aus. Coop und Liz haben sicher schon Hunger. Hunger. Ob der mit einem Jedi-Mind-Trick irgendwie gedingst wurde? Da muss ich ganz spontan an Folgendes denken. Hoppala. Ihre Ausweispapiere. Ihr braucht seinen Ausweis nicht zu sehen. Wir brauchen seinen Ausweis nicht zu sehen. Das sind nicht die Droiden, die ihr sucht. Das sind nicht die Droiden, die wir suchen. Ihr braucht seinen Ausweis. Wir brauchen seinen Ausweis. Es sind die Droiden, die ihr sucht. Das sind die Droiden, die wir suchen. Was, das kann ja genauso schnell in die Hosen gehen. Einmal, wenn ich da gewesen war. Einmal. Aber nein. Nur Dusel gehabt, der Scheißfotzengrobi Huren. Nur Dusel gehabt. Anscheinend hat diese Fabrik die Yacht gestoppt. Ich würde das als einen Erfolg bezeichnen. Keine Kanonenboote. Die Crew macht wohl Unfug. Kanonenboote, Kanonenboote. Wenn wir nur irgendwann das Donation Goal für den Todesstern beieinander haben. Eines Tages ist das Donation Goal voll. Und dann kommt der neue Todesstern und dann ist Schluss. Da, wo müssen wir hin? Links irgendwas, da ist irgendwas grün. Ja, wird schon passen. Irgendwo werden wir schon hin müssen. Schau mal, was ist das da? BD Sepp, du einhacken. Einhacken ins Vieh. Wie kriegen wir dich da rüber? Also, das hat nicht geklappt. Was, was? Sieh dich in der Umgebung um, um ein Objekt zu finden, mit dem Bode interagieren kann, und drücke dann RB. Da oben ist doch irgendwas. Da ist was. Kannst du diese Kiste zerlegen? Versuchen kann ich's. Oh, der kann fliegen! Mistgrippe! Jetzt! Piu. Und jetzt können wir da einfach rumfliegen, oder was? Alter. Dieses Jetpack ist praktisch. Erinnere mich daran, dir zu erzählen, wie ich dazu gekommen bin. Nein, es interessiert mich nicht. Ich hätt einfach nur auch gern eins. Laufe und springe auf zerfurchten Wänden, um daran entlang zu laufen. Okay. Ja, und wie lang kann man noch laufen? Ja, schon eine Zeit. Wer hat dir beigebracht, dich so zu bewegen? Mein Meister. Mein Meister. Nach einem Sturz hat er mich wieder auf die Füße gestellt. Klingt für mich wie ein guter Lehrer. Wer braucht ein Jetpack, wenn man an der Wand laufen kann? Die Suche nach uns. Besser nach uns als der Yacht, oder? Wo müssen wir? Kann man da laufen? Achtung, bevor wir wieder irgendwo in den depperten Tod laufen. Nö. Da gehen wir auf. Das ist natürlich nix. Ach so. Ich kann an der steilen Wind kann ich laufen, aber da, wo ein wenig Wasser runterkommt, da nicht. Alles klärchen. Wie soll man dann da rumkommen? Wo schaust denn du eigentlich umeinander? Moment. Kann man BD-1 da aufischicken? Ah, da ist es ein Wind. Ne? Mal da. Ne? Beeindruckend. Okay. Wer braucht schon ein Jetpack? Ha! Meine Rede, Freunde der Sonne. Schnallnix, merci für den Zwickel. Teil des Sterns, Teil des Squads. So, da muss man ihn wieder aufischicken. Schon dabei, Kestis. Weg mit dem Kabel. Meter machen. Du bist ja auch nicht Spider-Man, ja gut, das stimmt. Aber da kommen wir da rein. Ja. Was ist das? Sind das so kleine Loot-Räume oder was kann man da anstellen? Ah ja. I see, I see. I see, I see. Was haben wir da gekriegt? Coruscant-Lackierungen. Also man kann einen BD-1 umlackieren, ich verstehe. Bruder Beutlin, merci dir! Sakra, ich bin spät, war noch gar auf dem Sprung nach Mordor. Was hab ich verpasst? Kannst was? Du hast alles verpasst. Einfach alles. Everything. Beschäftigungstherapieräume, ja. Hab ich mir fast gedacht, dass das kalte Sau nicht interessiert da. So, wo müssen wir hin? Da ist doch das Kabel jetzt runtergekommen, oder nicht? Wo? Kabel wo? Kabel wo? Ah, Kabel da. Kabel, Kabel. Und los. Ah, Kabel zieht mir automatisch. Müssen wir da schon. Es nervt ein wenig, dass ich alle 2 Meter schauen muss, ob's da schon hingeht, weil ich sonst eventuell 8 Kilometer nochmal laufen muss. Da krieg ich schon wieder ein bisschen einen Kotzanfall. Bis jetzt fühlt es sich aber auch noch nicht nach so einer... Eimerköpfe unter uns. Wir können sie nicht umgehen. Ja, dann werden wir sie wohl umbringen müssen. Bereit, wenn du es bist. Los geht's. Und du bist gleich der Nächste. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Alles klar, tanzen. Jemand anderer soll hier rauskommen. Hilft mir mei Spezi schon. Aber ja, ich denke schon. So, was haben wir jetzt da? Kannst du da wieder irgendwas machen, dass wir da rumkommen, oder was ist mit dir? Was soll jetzt da? Da fall ich doch bloß wieder runter und stirb! Da stirb ich doch bloß wieder. Vor lauter... Was tut denn da so? Was tut denn da so? Weiß ich nicht. Ja, mal hacken. Hackerman! Truppler im Anmarsch. Sollten sie überraschen. Klar, auf dein Signal. Halte RB und drücke dann X, um Bode zu bitten, einen anvisierten Gegner anzugreifen. Ja. Ja, und jetzt? Ja, ich drücke. Ich drücke. Hallo? Jetzt. Feuer auf mein Ziel. Das ist nicht so. Schalten wir sie aus. Okay. Da drück ich einmal auf Y und alle tot. Ja. Da brauch ich keinen Bode oder Bode. Ich kann keine Binärsprache, aber ich verstehe dich, BD. Bode, Bode. Gruppenaktion. Was ist da wieder? Versuchen wir es da lang. Hör auf, meine Gedanken zu lesen, Jedi. Dass wir da rumlaufen, oder wie soll ich das? So, dann wieder. Alles bereit. Okay. Kriegen wir hin, ein bisschen umeinander düsen. Nice one. Haben wir schon da. Oh, Speicherpunkt! Ich muss meine Mitte finden. Er muss seine Mitte finden. Haben wir schon? Bereit. Wo sieht man, wie viele Skillpunkte dass man schon hat? Weil da oben haben wir noch nicht ganz voll. Mit Kampfstile, Ausruhen, Fähigkeiten. Schauen wir mal. Aber nein, ist kein Punkt nicht übrig. Also mit jedem Level kriegen wir wahrscheinlich einen Punkt, nehme ich mal an. Und der am Anfang Einschwert plus Doppelklinge. Was haben wir noch? Einschwert. Kampfstil wechseln. Brauch ich nicht wechseln, das kann man einfach on the run machen, oder? Gehen wir uns einmal ausruhen. Einmal ausruhen, bitte. Das wird man schon tun müssen. Nehme ich mal an. Ja. Geht schon. Gut, gehen wir weiter. Ein bisschen Meter machen, bitte. Ein bissel. Dieser Ort ist eine Geisterstadt. Coruscant hat sich in den letzten Jahren sehr verändert. Einfach mal am Boot noch. Heute ist es schon gefährlich, nur draußen zu sein. Apropos Ärger, wir sollten der Patrouille ausweichen. In Ordnung. Wieso? Bringen wir se halt einfach alle um? Mal schauen. Oh, geht's rechts in die Tür hinein. Also da haben wir bessere Animationen als The Last of Us gewohnt. Was möcht der BD-1? Scannen. Scan das! Oder möchtest du wieder saufen? Was ist mit dir? Sie wollen zu uns. Ein Eindringling! Wo? Es geht los! Ich hau einfach irgendwo umeinander. Drücke B, um dich schnell zu erholen, nachdem du zu Boden geworfen wurdest. Okay. Ich hasse Suchdroiden. Geht mir genauso. So, die haben doch einfach. Die haben doch grad gestorben, oder nicht? Du hättest nicht herkommen sollen. Vernichte ihn! Okay, bye! Tschüss! Was war das? Fähigkeitenpunkt erhalten! Easy. So, wo geht's weiter? Kann man da umbalancieren oder was? Da gibt man, ach, da haben so komische Stecker zum Einhalten. Ich bin ein halbert blind, was soll ich machen? Nein, irgendein Notfall auf Ebene. Da ist doch jetzt irgendjemand. Was ist das da schon wieder? Das schaut aus, als könnt ich was damit machen. Eine koordinierte Attacke? Schwer zu sagen. Würde mich nicht überraschen. Ja, da geht's runter, ja? Ah, ja. Sag schon, sag schon. Entschuldigung, aber mein Sichtfeld ist gleich. Okay, wir müssen zuhauen. Moment. Oh Gott, oh Gott, was ist da? Drücke LS und RS, um Gegner rund um Cal zu verlangsamen. Schnell! Alter, was ist denn das für eine Nummer? Okay. Komm her! Gib ihm! Ich weiß gar nicht, wer da. Schießen sie vor alle Richtungen, wer schießt denn da noch? Du bist okay. Wer schießt denn da noch? Da, da schießt ein Spezi! Wie lang kann ich den halten? Ja, selber schuld, du Vollidiot. Geh mal auf. Hier, geh mal auf. Bist du zum Schießen auf uns dabei, geht wieder unter. Es ist halt so lächerlich. Gute Arbeit, Cal. Es ist halt einfach lächerlich, wie schlecht diese Stormtrooper sind. Das ist ja Wahnsinn. Das ist ja wirklich Wahnsinn. Da hinten ist ein Haufen grünes Zeug, müssen wir zurück aus. Hilft uns nix, müssen wir zurück aus. Was haben wir? Du gehst gern her da. Ja, rein umeinander. Attacke! Er blockt meine Angriffe. Ja, komm mal, du. Du, kill die Drohne. Kill die Drohne. Da ist der Bravo. Gegner am Boden. Da ist der Bravo, was ist das? Was? Ich denke, BD möchte, dass du das Ding umwirfst. Was tue ich da damit? Erhalte ich jetzt Befehle von einem Droiden? Wir müssen da rauf. Können wir da umeinander? Vorschläge? Ja, warte mal. Versteh schon. Die Macht du nutzen musst. Okay, okay, okay. Der Imperator hat den Jedi-Tempel zu seinem Palast gemacht. Ja, das kann das Imperium am besten. Nimm etwas, was du liebst, und mach daraus etwas, dessen Anblick du nicht mehr ertragen kannst. Ja. Das Ding immer zum Beispiel beim fucking Todesstern. Das ist immer das Gleiche. Im Übrigen war das kein Gaudi nicht. Der heutige Stream finanziert den verdammten Todesstern. Habe die Ehre, hier ist der Xav Warner. Alter, merci für den Resub, Obi-Wan, und merci für den Resub an Mister Solo. Alter, auf geht's, Leute, weil haben wir nimmer zum Sub gehen für den neuen Todesstern. Alter, merci dir. Alter, was möchtest denn jetzt du schon wieder? Unsere Schiffe haben den Millennium Falcon gesichtet, Lord Vader. Aber er ist in ein Asteroidenfeld geflogen und wir können es nicht. Meine Güte, jetzt halt doch mal deine Fotzen mit deinem Scheißdreck. Siehst du nicht, dass ich versuch, den neuen Todesstern zu finanzieren? Jawohl, der nächste! Merci für den Credit, Alter! Padme spendet 1 Credit. Anakin, du Oaschloch, du Greislix. Du host mi einfach mit zwei Kinder sitzen lassen und zockst den ganzen Dog Pew Pew im Internet für deinen scheiß Blechstern. I mecht 80 % Alimente von deine Einnahmen, sonst sehn ma uns vor Gericht. Du gehst jetzt da her, machst da weiter. Ich geh Zigaretten holen und sagst, ich komm gleich wieder. Ja, Lord Vader. Oh, fuck. Was ist denn jetzt da der Song dazu, wenn die Alte schon wieder da ist? Entschuldigung, ich muss schnell weg, Zigaretten sind ausgegangen, bis gleich. Schon wieder für einer, die Alte hat gesagt, sie nimmt Pille! Pack mir die Alte, Scheißhaus-Hur! Der Wahnsinn! Die Scheißhaus-Schratz am Sack da, flipp aus! Und dann han sie die Fotzengroben Grippe, dass es zu spät ist. So, wieso muss ich jetzt da im Kurvenlauf? Ich dreh nochmal durch. Ich dreh nochmal durch. Wer sich diese Scheiße ausdenkt, ich hab keine Ahnung. Und dann war ich schuld, weil sie zweimal hergekommen ist. Das ist unerträglich. Wie lange hast du mit Saw Gerrera gearbeitet? Der scheiß Todesstern zahlt sich nun mal nicht von selber. Was soll ich? Oh, oh, oh. Du hast ihn offenbar schwer beeindruckt. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Job und stelle keine falschen Fragen. Diese Kombination öffnet. So, was ist das da? Nein. Ich hab geschnitten. Und jetzt halt? LT. So, oh, oh. Oh, okay, jetzt haben wir also da schon. Da hätt der Lianenwitz besser passt. Ah, weil er so schön war. Wollt euch nur noch mal drüber erinnern, nicht, dass was passiert. So, wo muss ich denn hin? Ja, da kann man wieder keine Karten nicht aufmachen, was weiß ich, wo ich hin muss. Mit dem Kran dort könnten wir über die Brücke kommen. Wir setzen die Werkzeuge des Imperiums gegen sie ein. Okay, geradeaus, geradeaus. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. So, dann müssen wir wieder reinhacken ins Viech. Hackerman! Hier? Das muss ein Streich sein, richtig? Hey, dann musst du da wieder irgendwas machen. Was ist mit dem? Abkürzung freigeschaltet. Was für Abkürzungen? Ach so. Ah ja, okay. Gut, gutes altes Backtracking. Ich verstehe. Langsam. Du gehst her, du bist mein Schutzschädel. Kann ihn nicht verfolgen. Alter, wieso hält jetzt der auf einmal so viel aus? Großartiges Timing. Volltreffer. Du siehst schlecht aus. BD, wirf mir ein Stim rüber. Gib Stimpack. Gib. Gib Stimpack. Was haben wir da wieder? Öffnen. Oh, Beschäftigungstherapieraum. Bin mir nicht sicher. Muss ich erst schauen. Bin mir jetzt nicht... Wer soll sich denn auf der Karte auskennen, sag einmal? Da oben müssen wir. Ja, da haben wir schon richtig. Ich glaub, wir haben richtig. Gibt's eigentlich Fallschaden? Weiß man nicht. Oh, da können wir schnell speichern. Schnell speichern. Lass uns hier eine Pause machen. Pause hört sich gut an. Und nochmal reinleveln ins Viech. Wir haben ja Fähigkeiten. Schauen wir mal, was man da so tun kann. Überleben ist vielleicht einmal nicht schlecht. Was haben wir da? Widerstandskraft. Haben wir noch Überlebensfähigkeit. Cals maximales Leben erhöht sich. Okay. Was haben wir da? Das ist an Lichtschwertfähigkeiten. Dann gibt's einen in Überleben. Und die Machtfähigkeiten sind noch nicht freigeschaltet. Sehe ich das richtig? Ja. Was nehmen da? Ausfallender Schlag reicht jetzt weiter. Ja, sehr, sehr ausfallend war der Schlag ja bis jetzt noch nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Zweifache Reflexion. Drücke kurz vor dem Kontakt LB, um bis zu zwei Blasterprojektile hintereinander zurückzuwerfen. Das schadet überhaupt nicht. Das ist mir nämlich jetzt auch grad schon aufgefallen. Aber es schadet auch überhaupt nicht das da. Maximales Leben erhöhen. So, wieder, was ist? Hauen wir rein. Hauen wir rein. Passt schon. Levelt man wahrscheinlich eh gleich wieder auf. Sind wir gut unterwegs. Da sind wir gut unterwegs. Ausruhen. Wunderbar. So, wohin? Fertig? Da waren wir schon, oder nicht? Suchen wir die Crew. Haben wir da nicht schon? Haben wir runtergekommen, oder nicht? Warte mal. Ja, da auf, aber da in Richtung von dem gelben Scheiß müssten wir ja. Das heißt, da oben, ja, ich seh's schon, glaub ich. Oh, schauen wir mal, schauen wir mal. Machen wir mal so. Oh nein, das wollten wir nicht. Das wollt mer. Ja. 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 Is das der richtige Weg? Ich weiß net. Da müssen mer ja da lang. Irgendwo. Bei, wer soll sich denn da auskennen? Ich seh ja da nix! Mit der gschissenen Hurenmasken! Das is ja Wahnsinn! Wie soll mer denn da umkommen? Ach, da is dieses Hacker-Ding. Gelbe Tür auf der Map, das da oben. Das is doch, da geht's doch net weiter. Oder? Da is doch bloß so ein kleiner Rundgang. Das schaut doch schon wieder nach Beschäftigungstherapie aus. Muss ich jetzt da wieder auf? Is das dei verfickter Ernst, Spiel? Werd mer mal lieber Richtung gelber Tür gehen, man weiß es eh, was is. Philipp, merci dir! Bussi auf das Nussi! Merci auch an den Rest. Ich weiß gar net, wie viele Leute ich übersehen hab. Ich mag's gar net wissen. Ich mag's gar net wissen, Kinder. Da is das einigermaßen richtig da. Ja, jetzt dann aufi und dann rechts obi. Komm ich da überhaupt net mehr? Na bitte. Na, was is da? Kann ich da aufi? Zu dem Kran musst wahrscheinlich. Oh, ja, mir is grad aufgefallen, dass da, Feinde in der Nähe. dass da dunkle. Schalten wir sie aus. Ich gebe nicht auf. Sin mer schon fertig mit euch Zigeuner? Da müssen mer obi. Glaub ich zumindest. Wir werden sehen. Läuft das Spiel noch? Okay. Oh Gott, das ist der erste Boss. Position des Gegners ausgemacht. Darauf habe ich mich gefreut, Blechdude. Rote Angriffe können nicht. Oh ja, an das erinnere ich mich auch noch. Ja. Das werden Sie bereuen. Aufpassen! Ja, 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 chill, chill, chill. Verteidige dich! Scanner ist ausgefallen. Ja, wenn mer seinen Angriff nimmer abbrechen kann, was soll ich machen? Stirb jetzt, du Sau! Der Typ mochte dich wirklich nicht. Ich glaube, von dir war er auch nicht gerade ein Fan. Ich sehe keinen Weg nach oben. Sehen wir uns um. Den haben wir aber ziemlich, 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 ziemlich grad auseinandergeschnitten. BD hat anscheinend was gefunden. Halt jetzt einmal dei Maul! Was so grad auseinandergeschnitten wie? Ach du Scheiße. Einmal, wenn ich da gewesen wär. Einmal! Der scheiß Duselbauer von, kann ich da Hurensohn sagen? Ich weiß nicht, ich glaub schon! Der Fotzengrube, Huren, der Fotzengrube! Scheiß Lucke! Hätt er sich mal auf meine Seiten gestellt und die Firma übernommen. Aber nein! Aber nein! Da! Wo geht's weiter? Die wichtigere Frage. Wo's weitergeht, hab ich gefragt. Da is irgendein roter Scheiß. Was is da oben? Da muss ich doch irgendwie aufkommen, oder nicht? Das gibt's ja nicht. Ja, da schaut's nach sehr viel Kraxlerei aus. Kraxeln! Ich check's nicht. Kann jetzt da einer einen Kran einmal runterfahren oder was weiß ich was? Was is da? Jetzt pass mal Obacht. Wie sind wir doch da oben gewesen? Bin ich da einfach runtergesprungen. Jetzt kommt man wieder nirgends mehr hin. Ich kenn mich aber nicht aus. Bloß weil der Luke aber die Firma nicht übernehmen möchte. Da irgendwo runter. Ah, da is was. Das is bloß wieder irgendein Scanner-Scheiß, oder? Oder was is das? Was gefunden, Kumpel? Was war denn das jetzt? Was hat er da? Ein Kletterseil. Die Arbeiter nutzen so etwas jetzt. Oh. Kannst du's reparieren? Ein Kletterseil. Ja, das Seil ist etwas ausgefranst. Aber nicht kaputt. Bekomme ich schon wieder hin. Du hast also das Imperium bekämpft auf Kashyyyk. Ja. Einen Kampfläufer gekapert. Und du hast allein ein imperiales Gefangenenlager befreit. Das war BD. Nur ihr zwei? Und ein paar Freunde. Und was ist mit dir, Neuer? Machst du das hier für die Kredits? Kredits schaden nie, aber ich hab 'ne Tochter. Kata. Ich sehe sie viel zu selten, aber immerhin kann ich für sie sorgen. Bestimmt hart, nicht bei ihr zu sein. Und die Mutter? Na, ist gestorben. Das Imperium hat sie uns genommen. Tut mir leid. Sie haben viele getötet. Was soll ich machen? Es werden immer mehr. Hast du sowas schon mal benutzt? Krieg ich schon hin. Ich war Schrottsammler auf Bracca. Du hast schon einiges erlebt für dein Alter. Man schlägt sich so durch. Wir alle, oder? Jetzt haben wir neue Mechanik, oder wie? Kletterseil, LT und mit dem Greifer. Ah. Was ist? Das Kletterkabel hält. Muss man nicht da dran sein. Ah, das ist schöne Mechanik. So Grapple Hooks mag ich eigentlich schon immer gern, muss ich sagen. Wir können mit dem Terminal die Plakatwand drehen. War doch nicht so schwer, oder? Und zurück zur Brücke. Hoffentlich ist die Crew wohlauf. Wenn Gheb sich langweilt, nimmt sie zum Spaß den imperialen Funk. Die Jump'n'Run-Einlage hoch 5000. Zu gut. Vom Syndikat ausgebildet. Aber sie hat es sich mit ihren Arbeitgebern verdorben. Bravo war ein Pilot für die Republik. Ex-Militär. Das erklärt einiges. Wo geht's denn weiter? Achso, da hinten. Okay, Entschuldigung. Wie hat deine Zusammenarbeit mit Coop und Lyst begonnen? Kantine auf North. Ein Kopfgeldjäger hat uns aufgelauert. Die Zwillinge haben ihn in einen Minenschacht geworfen. Seitdem sind wir Freunde. Also ganz ehrlich, ich krieg einen totalen Vogel mit dieser Map-Gestaltung. Das ist ja furchtbar. Woher soll ich denn hier jetzt... Wo muss ich jetzt hin? Ich seh es nicht. Ich kann es nicht sehen. Obe, auffe, keine Ahnung. Wieso muss ich denn jetzt da wieder obe? Bin ich da richtig? Ich hab keine Ahnung. War ich da schon? War ich da noch nicht? Das schaut alles gleich aus! Und jetzt da obe, ah, jetzt ist, okay, jetzt müssen wir wieder zurück aus quasi. Warte mal. Oh Gott. Oh Gott. Irgendwo geht Rutschen obe. Wo ist die Rutschen? Da ist a Rutschen obe. Nein, das ist kein Rutschen, das ist a Treppen. Ja, okay. Achtung, jetzt da oben. Ordentliche Crew, Kestis. Ja, ordentliche Crew, Kestis. Halt jetzt mal du dein Maul. Ich muss mal schauen, wo ich überhaupt bin. Klingt, als wollt ihr meinen Anteil verdoppeln. Ist das so, BD? Ja, bissel laufen. Bissel laufen, bissel grappeln, bissel laufen. Double jumpen, jawohl. Und weiter geht's. Und weiter geht's und weiter geht's und weiter geht's. Ja, geht schon. Geht schon, geht schon. Oder, hey, nochmal einer. Hey, Bravo. Hey, Bravo, hey, was ist Plan, oder? Wo bliebe sonst der Spaß? Okay. Wie macht sich der Neue? Ein bisschen geschwätzig. So, jetzt müssen wir mal ein bisschen Meta machen. Also es ist schon irgendwie blöd unübersichtlich. Um ganz ehrlich zu sein, ich mag jetzt, nein, halt doch mal dein Maul jetzt, Bravo und was weiß ich, wie das alle heißt. Irgendein Zeichen von Cal? Batista! Batista! Oh, oh. Ach, das sind Freunde! Ja, sicher, die haben mich aber ganz schön verprügelt. Dann will ich einen Anteil. Hey, die haben mich aber ganz schön verprügelt, ey. Ich die Mantis, oder? Tut mir leid, Gheb, sie gehört nicht mir. Wie lautet der Plan? Die Yacht ist eine Sienar Obsidian. Der Senator hat Militärinfos auf seinem persönlichen Terminal an Bord. Damit hätten wir eine echte Chance gegen das Imperium. Das Problem ist nur, die Kabine hat Panzertüren. Die können nicht mal die Zwillinge aufstemmen. Und wie kommen wir rein? Ihr holt die Yacht runter, Jetpack. Dann beginne ich mit meinen Hackerkünsten. Mit meinem zauberhaften Assistenten. Ich schnapp mir einen Transporter und bin sofort wieder da. Ziehen wir es durch. Ja, Zwischensequenzen ruckeln schon ein bisschen. Zwillinge, bringt Cal über diese Kluft. Zwillinge, bringt Cal über diese Kluft. Was soll ich tun? Wo müssen wir hin? Auffi wahrscheinlich. Da. Verstanden. Dann ist da so ein komisches Seilding. Entere die Yacht des Senators. Hey, Mister Senator. Bitte reinhacken. Ist das? Oh, da kann man mal schnell speichern. Müssen wir speichern? Ich brauche einen Stim, Kumpel. Ja, mein Stim. Da geht's aber nicht wirklich weiter, oder? Dann müssen wir da um. Vollsprint! Hopp, schieb ein wenig, ich schieb mit. Hat nicht viel gebracht. Danke euch. Hab ich schon gesehen. Haltet die Augen offen. Bravo sagt, ihr werdet immer noch gesucht. Außen rundum, oder was? Ja. Auf. Okay, okay, okay. Was, da ist einer mit der gelben Kantenmaler nicht da, dann weiß ich nicht, wo's hingeht. Sind wir schon so weit? Sind wir schon so weit? Was ist jetzt das da? Hey, Cal, wie läuft's bei dir? Warum geht er nicht ums Eck um mich? Wonach suche ich? Und diese wieder für Kass. Gräben haben sich um die Yacht gewickelt. Das wird eine Menge Kraft erfordern. Ich meine damit Jedi-Kraft. Oh. Ich denke, das kriege ich hin. Ja, da gibt's gleich wieder eine ordentliche Schlägerei. Das ist alles, was ich weiß. Hey, Cal, ich habe versucht, die Streben zu bewegen, aber... Ja, Gabs hat mich vorgewarnt. In Ordnung. Obi, schnell einen Meter machen, bitte, danke. Was haben wir da? Was müssen wir da tun? Aha. Erster Streben weg, Gabs. Sagst du den Zwillingen, sie sollen die Yacht runterholen? Und jetzt? Bin dabei. Coop, Liz, ihr seid wach. Hey, Yacht runterholen! Runterholen! Warte! Dieser Lüftungsschacht brennt dich durch, wenn du ihm zu nahe kommst. Was ist jetzt? Kann ich da oben? Ah, ja, ja. Okay. Hab schon verstanden. Okay. Da geht's ziemlich weit runter. Sei vorsichtig. Ich bin immer vorsichtig. Da geht's ziemlich weit runter, ja, ja. Hab dir den Arsch gerettet. Du schuldest mir ein Schiff. Ja, sicher! Los! Fürs Protokoll, ich hab ihn für dich gelockert. Ja, manchmal ist ein bisschen das Gefühl, wir spielen Super Mario im Weltall. Spring rüber, wir ziehen sie runter. Was, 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 was? Ah, da. Ich bin drauf, Gabs. Zwillinge, die Yacht gehört euch. Was auch immer jetzt passiert. Wieso können denn die die Yacht da umeinander wuchten, wie sie wollen? Was ist denn das wieder? Und wo muss ich jetzt hin? Was ist denn jetzt? Crew ist in Position, Cal. Bereit, diesen Ramsidianer zu öffnen. Hä? Was wollen Sie von mir? Ach, da kommen wir weiter. Wartet auf dich, du Trödler. Oh Gott im Himmel, Alter, wer soll denn das sein? Schaut alles nicht so aus, als könnt man sich festhalten irgendwie. Kann man da jetzt aufgraben? Nein, kann man natürlich nicht. Wo muss ich hin? Da oben oder was? Andere Seite nochmal. Warte mal. Auffi? Ah, da kann man auffi. Okay, okay, okay. Ich muss mich einfach dran gewohnen. Und jetzt wird es für mich und meinen bezaubernden Assistenten Zeit, euch zu zeigen, wie's geht. Dran gewohnen, dass das ganz normale Gitter da, dass ich mich da festhalten kann. Greif auf das Terminal des Dingsbums zu. Terminal? Haben wir doch eh schon da, wo wir hin wollten. Da wollten wir hin. Sicher. Okay, wir infiltrieren. Oh, Mister Senator, jetzt glaub ich, gibt's aufs Maul. Ich wusste, wir hatten noch was offen. Geben Sie uns Ihren Terminal-Code. Das wäre mein Todesurteil. Vielleicht kann ich ihn umstimmen. Dei Doppelkinn sagt, dass das nächste Happy Meal dein Todesurteil ist. Drücke RB, um bei Charakteren mit einem Indikator über ihrem Kopf einen Gedankentrick anzuwenden. Hätten wir wieder. Zugriff auf dein Terminal geben. Da weiß ich am besten. Kann nicht. Belohnung, Vertrauen. Ein Sith kriegt man nur mit einer Belohnung, nicht mit Vertrauen. Entsperre es, dann wirst du belohnt. Ich werde belohnt werden. Ich werde das Terminal entsperren. Oh. Thanos auf RTL 2. Schieß. Aber gerne. Also bitte. Was haben wir da? Haufen rode Punkte. Sie sind überall. Piu, piu. Nicht der Durchbruch, den wir erhofft hatten. Jahrelange Kämpfe. Doch nichts davon hat sie gebremst. Was habt ihr erwartet? Ihr habt verloren. Die Republik ist tot. Getötet von Politikern wie Ihnen. Denkt ihr, ich wollte Utapau im Imperium haben? Meine Kompromisse haben eine Zukunft für mein Volk geschaffen. Ich war auf Utapau, Senator. Ihr Name ist dort ein Schimpfwort. Immerhin leben Sie noch. Wozu kämpfen, wenn man nicht gewinnen kann? Niederlagen schmecken anfangs bitter, Cal. Aber mit der Zeit süßer. Befreit mich. Und wir handeln was aus. Nein, Senator. Eines Tages, wenn Ihre Kinder das hier sehen, werden sie wissen, dass die Jedi für sie gekämpft haben. Wie enttäuschend naiv. Hey, die Zwillinge haben diesen hungrigen Blick. Bringen wir es zu Ende, bevor wir ein zweites Carida haben, ja? Und was ist mit ihm? Er kommt mit uns. Okay, schnappt euch das Essen und los. Julian, merci dir. Schluss mit Donaten. Also mal kurz mittendrin. Die Dialoge und so weiter und die deutsche Synchro is wirklich gut gemacht. Kann man sagen, was man mag. Das war jetzt wirklich akzeptabel. Da gibt's weitaus Schlimmeres, was wir in der deutschen Synchro schon gehört haben. Unfasslich. Unfasslich viel schlimmer. Sie haben einen Termin mit Saw Gerrera. Er wird mich töten. Oh, darüber weiß ich nichts. Kommt drauf an, ob Sie kooperieren. Diese Fähigkeit schätzen Senatoren doch, oder? Kooperation? Hab's mir anders überlegt. Wir sollten das Imperium immer im Visier haben. Ja, fühlt sich gut an, das Richtige zu tun. Nein, die sind stinkreich, obszön reich. Dagegen sind die Hutten Saubermänner. Ich wette, dieser Senator hat noch mehr Kredite in seinem... Aha! Das Imperium schlägt zurück! Wo wart ihr so lange? Während ihr Schatten nachgejagt habt, wurde ich da. Das haben wir doch schon mal gesehen. Oh oh, der Thanos. Sie wurden erwischt, wie sie einen Verräter versteckt haben. Kestis! Los, Feuer frei! In Deckung! Dank Farrik, eine Inquisitorin! Oh, oh, Bosskampf. Pass auf! Herr Gaps, danke. Ja, is aber schnell eskaliert. Aber ganz schnell eskaliert, ja, ja. Oh, jetzt is er, oh, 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 Cal, oh. Wir müssen weg! Oh, oh. Ja! Komm zurück! Ja! Cal! Let the rage flow through you! Komm zurück, Cal! Ja, gib ihr! Ja, gib ihr! Oh, oh na. Na, das mag ich net. Oh Gott, wir haben in der Letten. Oh Gott, was is denn das jetzt? Oh Gott, was is denn das? Ist das ein Witz? Wo müssen wir, was? Oh Gott. Wo müssen mer hin? Ich check's net. Ich check's schon wieder net. Wollen mer Karten? Tun mer Karten her. Wir fahren dabei langsam in den Tod hinein. Da hinten nach oben, oder was? Okay. Einmal. Wir müssen zur Mantis. Vielleicht hätten mer einfach mal nach hinten schauen sollen. Was ist, was ist? Die Zwillinge. Hammer schon da, hä? Trauern können wir später. Wir müssen weiter. Endlich hammer mal Jedi ein paar Verlust. Was? Was möchtest du? Oh. Ja, okay, jetzt reicht's, hab ich net gewusst. Auf markierte Wand springen, um einen Wandsprung auszuführen. Was für markierte Wand, Alter? Was? Hä? Was für markierte Wand? Ja, was soll mir das bringen? Wart mal, was ist die sogenannte markierte Wand? Wenn mer da ein bissel einzoomen. Ja, man muss schon da auf, aber wie soll denn das vonstatten gehen? Ich mein, das ist so ein Hin- und Hergespringe. Kann man das da, wart mal. Das ist wieder für eine Scheiße. Was? Also das ist wohl die dümmste Mechanik, die ich seit keine Ahnung wann gesehen hab. Ich muss mich konzentrieren. Erst mal konzentrieren, wir haben keine Zeit zum Konzentrieren. Tu dich bitte schön ausruhen. Und dann geht's nahtlos weiter. So schaut's aus. Also, gehört das so? Das gehört doch nicht so. Aktiviere Sicherheitsprotokolle. Scanner ist ausgefallen. Ja, Kopf ab. Auseinandergeschnibbelt gehörst. Was ist das? Atombomben. Eine interstellare Atombombe. BD-1, du musst reinhacken. Stimbehälter. Den können wir gebrauchen. Oh, so was wie ein Estus. Jetzt können wir insgesamt drei haben. Seh ich das richtig? Vielleicht sollte man mal wieder auf ein Lichtschwert zurückgreifen, weil das andere maximale Stims erhöht. Jawohl. So, die Frage ist jetzt halt, wo müssen wir jetzt hin? Wer soll sich denn da auskennen, sag? Wo müssen wir hin? Da um zu dem gelben Ding. Du hast umdrehen. Da oben, seh ich das richtig? Na. Also die Karten ist schon hart fragwürdig, gell? Aber es, glaub ich, passt schon. Peinliche scheiß Kackdrohnen! Bibidi, bibidi, bip, bup. Bip, bup, bup. Dieser Weg ist versperrt. Ja, das hab ich schon. Los, wir kommen später wieder. Wo geht's dann weiter? Nochmal zurück und rechts. Nochmal zurück, also und rechts, da hab ich den Durchgang nicht gesehen, da. Ich seh auch bloß helfen! Ach du Scheiße. Ich werde der neunten Schwester deinen Kopf bringen. Du kannst nicht entkommen. Ich bringe es zu Ende. Ah ja, ich seh schon, schwerere Gegner. Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Ist aber auch mal Zeit geworden. Hammer da nicht so, oh, was ist denn das? Sandsack auseinanderschneiden! Woo! Warte mal, dann nehmen wir da lieber mal wieder das andere Schwert und machen wir mal so. Schaut aus wie ein riesengroßer Käsbrocken. Sehr schön. Was haben wir da? Was ist das? Skillpunkt? Was ist das? Machtessenz erhalten. Maximale Macht erhöht. Okay. Okay. Wie der Rammus zu sagen pflegt. Okay, okay. Auße und gradaus. Er ist irgendwo hier drin. Wir finden ihn. Halt dich bereit. Do han schun irgendwie dubios viehl so Schliets, wo ma irgendwas tun kann. Achtung! Wo ma, was? Halte RB und drücke B, um einen Gegner vorübergehend zu verwirren, damit er seine, oh, okay. Ja? Kämpfe an meiner Seite. Dann? Cere hätte vermutlich nicht gedacht, dass ich es so benutze. Braucht's das? Halte RB. Hoppala, ja, das da. Und B. Waldhoppler. Wir müssen vorsichtig sein, Kumpel. Oh. Weg mit euch, Volldeppen, das ist ja Wahnsinn. Mir fahren dabei da einmal ein Stück weiter. Nein. Du? Du schleichst dich gleich mal, weg mit dir. Alarmierungen zu forschen. Verstanden? Weg mit dir. Ich kann's kaum erwarten, diesen Jedi in die Finger zu kriegen. Au. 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 Müssen wir mal heilen. Müssen wir mal heilen. Über den Weg da. Wo ist denn der? Ah! Du, den Droiden jetzt her da! Weg damit! War das unsere letzte Nahkampfeinheit? Ah, ihr bringt's euch bitte schön selber um, du bringst dich auch selber um. Wo han jetzt da noch so Kackfrisuren? Irgendwie gibt's da zu viele Fähigkeiten. Das ist was, da machen wir ein Fazit noch, wenn der Stream vorbei ist. Ein kleines. Ich hab genug von diesem Ort. Das ist die dümmste Fähigkeit, die ich jemals gesehen hab. Also gegen die Wand springen und dann wieder. Also das ist ein totaler Scheiß. Tut mir leid, das ist ein totaler Scheiß. Hätt ma sich sparen können. So, haben wir jetzt, wir haben einen Punkt. Neuer Punkt. Lichtschwert, Macht. Kann ma schon was in der Macht machen? Ja, tatsächlich. Was haben wir da? Reißender Magnet. Drücke LT und RT, um nahe Gruppen von Gegnern heranzuziehen. Haut mich jetzt nicht so vom Hocker. Verlängert die Zeit, in der Gegner andere Gegner angreifen, wenn sie verwirrt sind. Das kann vielleicht später mal nicht schlecht sein, aber das kann ma mit die guden Viecher wahrscheinlich alle nicht tun, nehm ich mal an. Einklang. Cals maximale Macht erhöht sich. Nein, brauchen wir auch nicht. Brauchen wir nicht. Gib Lichtschwert. Was? Drei Fähigkeitspunkte fürs Lichtschwert? Okay. Was haben wir da? Drohender Sturm. Halte X, um rasche Angriffe auf einen Einzelgegner auszuführen. Drücke kurz vor einem Kontakt LB, um bis zu zwei. Das mit den Blasterprojektile wollten wir vorher schon. Das nehmen wir jetzt. Ah, das sind bloß die verfügbaren Skillpunkte, nicht wie viel Skillpunkte das wir haben. Das mit dem Zurückwerfen, das schadet überhaupt nicht. Vor allem, wenn der MG-Depp auf uns schießt, schadet überhaupt nicht. Schadet überhaupt nicht. Sag ich dir, was ist. Schauen wir nochmal. Ja, da geht's weiter. Oh, oh, das stinkt nach Bosskampf. Uh, da auf der Plattform stinkt's nach Bosskampf, das sag ich dir. Bin jetzt gespannt. Wir werden uns wahrscheinlich wieder anstellen wie der letzte Vollhonk, aber egal. Hau jetzt weg. Ah ja. Ja, ja, ja. Psst, psst, psst. Psst, psst, psst. Oh, oh, meldet, Droide, meldet. Eindringling. Uh, da geht's ganz schön zu. Sie kriegen mich. Sie sind am Leben. Cal! Schön, dich zu sehen. Soll ich dich mitnehmen? Zu früh gefreut. Ich nehme die Inquisitorin. Halt du mir den Rücken frei. Jawohl. Das war ein interessantes Einparkmanöver, nennen wir's einmal so. So, was muss ich jetzt da? Ah, okay. Was zum trifft's am? Oh, oh. Oh. Autschen. Autschen. wie ich gesagt hab. Kestis! Die Stimm passt halt. Ich nemm das von vorher wieder zurück, dere ihr Stimm passt überhaupt nicht. Also wirklich überhaupt nicht. Komm näher, Kestis! Da muss man doch schneller sein. Einmal Ratte, Okay, okay, okay. immer Ratte. Ja, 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 ich krieg dich schon, du Mistmatz. Der LGBTQ-Thanos. Beeindruckend. Aber du trägst schwere Wunden in dir, Kestis. Da, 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 da. Ich spüre das. Du empfindest Schuld für die Narren, die du in den Tod geführt hast. Wollt mir grad an der Nasen kratzen. Das macht dich so, so berechenbar. Da ist, was mir dazu einfällt. So, nochmal von vorne, oder was? Okay, was möchtest du jetzt? Bereit? Ah! Dein Tod wird dich zur Legende machen. Was genau soll ich denn da tun? Vielleicht hätt ich mal lesen sollen. Vielleicht hätt ich aufpassen sollen. Erbärmlich. Hä? Noch eins. Exquisit. Hä? Worauf wartest du? Genug! Ich check's nicht ganz. Du hast deine Freunde enttäuscht. Ich check's nicht. Jetzt wirst du dich selbst enttäuschen. Aua. Du kannst nirgends hin. Alter, für was tut denn die ausweichen, du dumme Sau? Gib mir einen Stim. Von diesem Tag habe ich immer geträumt, weißt du? Ach, komm schon. Wow, das ist sehr fair. Was soll denn das? Hier, Jedi. Nicht so nah. Du fettes Arschloch, stirb jetzt! Ich hab RB plus B schon probiert, aber ich check nicht ganz, wann. Also diesen Gedankenkontrollen-Scheiß. Oh, oh! Okay. Zweischwerter-Kampfstil erhalten. Cal kann jetzt im Kampf den Zweischwerter-Kampfstil einsetzen. Der Zweischwerter-Kampfstil ermöglicht schnelle Angriffe und eine verbesserbare Machtparade, bietet aber weniger Ausdauer. Ist mir wurscht, Schnipsel! Hast du einen neuen Trick gelernt? Los geht's! Kommst du? Schluss mit den Spielchen! Das war gar nichts! Müde, Kämpfer? Gib mir! Ich kapier nicht, was das soll. So, was ist? Ich kann nicht. Es geht einfach nicht. Und ich kapier nicht ganz, warum. Akzeptiere deine Angst. So, ein paar Mal anständig blocken. Nein, nein, kleine Ratte. Ich sehe deinen nächsten Schritt. Ich check's nicht. Halte Y, wenn der Zweischwerterstil ausgewählt ist, um die meisten Angriffe einschließlich Projektile automatisch zu parieren. Erfordert, okay. Oh, sind deine Freunde. Asana! Okay. Okay. Du warst ein Jedi-Ritter, bevor du den Orden verraten hast. Zu Recht hat's das! Bin jetzt so im Meeting. Dein Name lautete Massana Tide. Es ist Zeit, dich zu befreien. Ja. Mir geht's gut. Frechheitenpunkt erhalten. Very good. Okay. Gut für eam, schlecht für mi. Muss ma, was weiß ich. Deine Lichtschwertkampfstile können die Meditationspunkten gewechselt werden. Ja, okay. Das heißt, mir kemma immer bloß zwo von drei mitnemme. Weißt, aber was soll ich denn da auf der dunklen Seite sagen? Wie soll man mir mit so eine Leit en Krieg gewinne? Und alles liegt bloß dran, weil der verdammte kleine Scheißhausschratz, der Luke himself, die Scheißfirma nicht übernemme wollt. Nur deswegen, ich rast aus damit. Zwing mich nicht, dass ich's dir sag. Du verstehst nicht, wie wichtig du fürs Unternehmen bist. Irgendwer muss die Firma übernehmen und unsere geheime Tradition weiterführen. Nein, niemals werde ich das tun! Wenn du bloß wüsstest, wie das die Lederhosentrottel triggert! Der Devil ei Hans hat dir nie erzählt, was der Händel Marcel treibt, wenn keiner hinschaut. Er hat mir genug erzählt. Er hat mir gesagt, dass Sie ihn umgebracht haben. Na, ich bin der Händel Marcel. Nein. Das ist nicht wahr. Dennoch, Luke. Das ist nicht wahr, niemals! Erforsch deine Gefühle. Du weißt, dass wahr ist. Nein! Nein! Jetzt hör auf, dich so anzustellen, und komm von dem Scheißdreck ab! Okay. So, jetzt wisst Bescheid. Das ist der Grund, warum die ganze Scheiße immer nix wird! Der kleine Hurensohn! Hau ab! Hau ab! Hau ab! Wo müssen wir denn hin? Weiß ich nicht. Gelbe Tier. Wo ist e gelbe Tier? Da ist e gelbe Tier. Hoppala, ich bin aus Versehen ins Feuer eingelaufen. Entschuldigung, Entschuldigung, passiert die Besten. Was ist denn das da? Ich mein, da liegt was hinter mir, da liegt was am Boden, das ist das Allerletzte. Ja. Kommt man jetzt da irgendwie rein oder nicht, oder was weiß ich? In die Tier müsst man rein. Warum kommen wir da nicht rein? Ach, da ist also wieder mal so ein Schlitz umgegangen. Ja? Da hat keiner wissen können, dass ich nicht der Xav Vader bin, sondern der Händel Marcel. Woher sollst denn das aber auch wissen? So, abmeditieren. Kann nicht jeder wissen. Ausruhen. Fähigkeiten. So, gleich mal eingeskillt. Was wären denn die stärksten zwei Fähigkeiten sein? Da spielt doch keiner mit dem einzelnen Lichtschwert, oder? Brauchst mir du nicht verzählen. Was kannst du all? Abstandshieb. Halte LB und drücke dann X, um anzugreifen, um nach hinten zu springen. Um Distanz zum Ziel zu schaffen. Taugt mir überhaupt nicht. Ach du Kacke, ich hab ja in ein Schwert eigeskillt, ich Vollidiot. Ich hab ins ein Schwert hineingeskillt, ich Vollidiot! Na gut. Was gibt's bei Verteidigung? Cal regeneriert zusätzliches Leben, wenn er einen Stimbehälter von BD-1 nutzt. Schadt wahrscheinlich auch nicht. Was haben wir da? Benebelter Guide, das haben wir alles schon gehabt, gell? Was gibt's da sonst noch? Cals maximales Leben erhöht sich. Halte B, um automatischen Nahkampfangriffen auszuweichen. Was, man kann zurücksetzen? Wo? Wo? Ah, da links unten steht's. Fähigkeiten zurücksetzen. Tu es. Das scheiß Einfach-Lichtschwert, das interessiert mich en Scheißdreck. Wir nehmen nur das Doppellichtschwert und die zwei einzelnen. Halte X, um rasche Angriffe. Ja, Mama. Des nemmer. Einfach X halten, dann macht's. Was hammer da? Drücke weiterhin X, um am Ende der Doppelklingen-Angriffskette zusätzlich Angriffe hinzuzufügen. Na, halte LB und drücke X, um vorzustoßen, während du das Lichtschwert kreisförmig bewegst. Na ja, ja. Hauen se rein, des nemmer mit. Oh, ja, des schaut net schlecht aus. Kann ma mol en Haufe einechargen. Da kann ma mol einechargen. Kann ma brauchen. So, dann erhöhtes Leben. Und des nemmer aa noch mit. Nemmer aa noch mit. Sagt er, wie's is, des nemmer aa noch mit. Verbesserte Stimmformel, ja, freilich. Ja, freilich nemmer des mit. Ja, aber so, hammer jetzt aa unsern ersten Boss besiegt. Seh ich des richtig? Jetzt schauen mer mol noch, wo's da weitergeht. Ausruhen? Ah, hammer schon. Kampfstile. Was nemmer mir mit? Mir nemmer natürlich Kampfstil wechseln. Mir nemmer des Doppellichtschwert mit. Und kämpfen aber hauptsächlich mit der Doppelklinge. Ich glaub, des is des Gscheiter, Kinder. Des moin ich, is des Gscheiter. Wo müssen mer hin? Rechts und Stiel obe. Da lang. Ab geht's. Ja? Die Zeit ist gekommen. Was für Zeit is gekommen? Führt die Order 66 aus. Warum 66? War Order 69 net viel besser? 66. Was für? Leck mir doch am Arsch, mach doch dein Scheiß selber, du Mongo! Wollt ihr mir etwa drohen? Ja, okay. Plus so en Topf. Damit nix passiert. Hast eam den grippehalber übersehn damals? Er is ein Jüngling-Überlebender! Der Letzte is er! Dieses Mal nicht! Dieses Mal nicht! Boot, Bravo. Könnt ihr mich hören? Gehen wir zurück zur Mantis. Ah ja, Moment. Falls es die anderen rausgeschafft haben, stoßen sie am Hangar zu uns. Halt dei Maul! Falls nicht. Halt dei Maul! Muss telefonieren jetzt! Ja, Auftrag ausgeführt. Tschüss dann. Ah, muss gegangen werden. Oh, jetzt wird's nämlich schnell intens am Schluss aussehen. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich lauf einfach mal stumpf die. Oh ja, da geht's her. Hoffentlich bist du Tschüss. Verursacht. Beweist eure Dominanz. Beeilung, beendet die Sache. Gib mir das alles. Was? Er kann sich heilen. Er kann sich heilen, natürlich kann er sich heilen. Ich will nicht sterben. Und zusammengewuselt! Ha! Ich hab's geschafft! Das mit dem Blocken müssen wir noch mal üben, Jedi. Das mit dem Blocken müssen wir noch mal üben, Jedi. Ja, da müssen wir reinhacken. Bibidi, bib, bub, bub. Was passiert? Oh ja, da kann man. Ja, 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 seh schon. Ja, ich glaub, ich hab schon verstanden. Und laufen. Und laufen. Und laufen. Und grappeln. Und laufen. Und grappeln. Und Double Jump. Und grappeln. Und los geht's. Und dann schleichen wir uns von hinten an. Hey, ein Angriff! Leistet Unterstützungsfeuer! Er ist schwer zu verfolgen! Ich glaube, ich bin fertig. Ich beuge mich nicht vor dir. Ja, mach halt einen Angriff, damit ich blocken kann. Stirb, du Sau! Absolute Verstümmelung! So, wo müssen wir hin? Da müssen wir auf, glaub ich. Was? Scannen. Wir scannen. Erst scannen, dann graben. Scannen, graben. Also, Leute, ich lese eure Donations nachher. Ricky Boy, merci bis dahin. Ich hoff, ihr seid da noch da. Oh, Scheiße, Alter. Hätt ich fast übersehen. Fast hätt ich's übersehen. Der Hangar ist nicht weit. Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Okay. Kriegen wir. Kriegen wir schon. Was haben wir da? Achtung, Cutscene. Haben wir Cutscene? Sehr schön. Oh. Dank dieses verrückten Gundark-Sohns. Du bist verletzt. Du verrückter Gundark-Sohn! Was ist mit der Inquisitorin? Tot. Aber Gaps. Wurde der Senator schon gefunden? Der ist ja tot. Den haben sie umgebracht, oder? Ich hätte. Sie wussten, worauf sie sich einlassen. Wir müssen nach oben und die Infos an Saw Gerrera senden. So ehren wir die Gefallenen. Du hast recht. Ja, BD, ruf die Schiffe. Ausschwärmen, Sturmtrupp! Ausschwärmen! Nicht der Service, den ich erhofft hatte. Bravo, gibst du Rückendeckung? Bin dabei. Okay. Ich zieh das Feuer auf mich. Du schießt, wenn sie weg sind. Zahlen wir es ihnen zurück. Wir sehen uns, Schrottsammler. Gibt es wieder Riesendrum Schlägerei. Wo ist der nächste Meditationspunkt? Ah, scheint mir da unten zu sein. Den kriegen wir schon noch. Jetzt haben wir nicht da. Wir müssen uns einmal heilen. Ich brauch Hilfe. Heilen. Achtung. Haben wir da einigermaßen richtig? Ja, denke schon. Da vorne ist zu. Interessiert mich jetzt nicht recht viel. Das geht. Jetzt gibt's um die absolute Schlägerei. Ziehen wir's durch. Ah. Das ist natürlich jetzt dumm. Die Macht ist mit mir. Die Macht ist mit ihm, sagt er. Die Macht ist mit ihm. Was ist der ich sag? Freunde der Sonne! Freunde des intergalaktischen Pew Pews! Ich hoffe, Sie hatten unfassbar viel Spaß mit diesem Stream. Das war's. Ich weiß nicht, was ich sonst sagen soll, außer... Ah, geht nimmer. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Bevor ihr euch jetzt wieder alle davonschleicht, Like auf YouTube nicht vergessen und vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe sehr, es war den Aufwand wert und Sie hatten Spaß dabei. Ich schwitz wie eine Drecksau und ich seh en Scheißdreck. Ricky Boy, Ricky Boy, Ricky Boy, Julian, Philipp der Vlogger, Waffeltrage, Mister MRC und alle sonst und keine Ahnung, ich weiß jetzt auch nicht, was ich noch groß sagen soll, außer ich bin der Hindlemoor Sepp. Der einzige Aldi schreibt, die sennen Strike so kommen, Disney kann ja nicht genug haben. Ist mir scheißegal. War's wert. Dann ist wenigstens einmal eine Woche Streampause. Ganz ehrlich, ist mir scheißegal. Wenn's die Sachen wegstriken, seid's froh, dass ihr's gesehen habt. Ich hoffe, sie haben gefallen. Ich hab keine Ahnung. Ich schwitz wie eine Drecksau. Ich sag das. Ich schwitz wie eine Drecksau. Jetzt machen wir mal Folgendes. Machen wir mal Folgendes, bevor sich jetzt wieder alle davonschleichen. Achtung. Meine Bratzen sind durch geworden. Es killt jetzt ein bissel die Immersion, aber es geht einfach nimmer. So, machen wir das zu, machen wir das zu. Ich les gleich. Leute, ich les gleich. Ich lese gleich. Hey, was machst du eigentlich so nebenberuflich? Ja, das ist schwierig zum Erklären, Alter. Schwierig zum Erklären, Alter. Ah. Achtung. Da kann man nochmal, ja, ich kann das Atmen nicht, Alter. Da drin läuft's so sauber. Heit ist der Stream mal beendet um 10. Ich sag's euch, was ist. War einfach so. Ja, was tut denn mein Bart, Alter? Was hat denn der? Schau mal, wie mir die Sauce runnerrinnt, Alter. Ganz was Neues. Holy shit, Alter. Was ist mit dem Boar? Der Boar ist irgendwo. Schau dir das an, was ist der? Hat sie sich rentiert? Bitte sagt's ja. Bitte sagt's einfach ja. Weil sonst krieg ich en Vogel. Weil sonst krieg ich en Vogel, Alter. So, jetzt halt langsam, Alter. Dragon Cry. Also bei Hogwarts war's schon echt geil mit den Einspielern, aber heut hast du dich echt nochmal übertroffen. Richtig geil, bist du einfach der Beste. Vielleicht war's auch ein bissel zu viel. Ich hab die ganze Zeit die ganze Scheiße im Hinterkopf und kann mich keine Sekunden aufs Spiel konzentrieren. Wie halt bei Hogwarts auch. Es war ein bissel besser wie bei Hogwarts mit der Konzentration drauf und so. Aber trotzdem, das wird immer, ich bin unfassbar aufgeregt, bla bla bla. Weil man halt denkt, ah, was, Leute, ich bin so gespannt, wenn jetzt die Streams dann fertig sind und ich werd mir die Reaction, Alter. Austrian. Bitte. Es ist halt sowieso schon eskaliert, da hab ich noch gar nichts gemacht. Merci dir. Spätschichtzuschlag! Tut mir leid für die Verspätung, war noch Maiblasen mit der Musi. Witz: Treffen sich zwei Unterhosen, sagt die eine zur anderen: Warst du im Urlaub, weil du bist so braun. Ja, kurz. Ich hoff, du hast den Stream gesehen, wenn nicht, dann musst du zurücklaufen lassen. Alter, bei dir sag ich eh schon nichts mehr, ein 100er ist zu viel. Es ist so lächerlich utopisch, es ist einfach zu viel. Ich weiß nie, was ich sagen soll, außer jetzt sag ich merci dir. Ich kann nicht mehr recht viel umeinander blären. Ich muss was trinken. Warte mal. Oh. Ja, ich bin versebt. Just for once, let me look at you with my own eyes. Oh, der Biersepp. Halt, stopp! Der Händelmoor-Sepp. Ah, Raiden, merci für den Euro. Guy Buffet, merci für den Euro. Rick, merci. Ist bei euch auch Feiertag? Ja, ist bei uns auch. Sei die Macht mit dir. Die Macht war mit mir. Dere Birger noch em Maibaum aufstellen ist LB dir zum Zuschauen. Was heißt LB? Leiwand, auf Österreich wahrscheinlich. Merci für deinen Fünfer. Julian, woher hast du dein Kostüm? Brauche ich unbedingt. Betriebsgeheimnis. Ich sag's jetzt einfach wirklich, wie es ist, weil am Schluss sitzt man über da und schmatzt man ein wenig. Es ist, ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Ich tu's halt, ich glaub, dass ich vor über einem Monat hab ich angefangen, die alten Filme anzuschauen. Die Sachen außer zum Schreiben, mich mit Leuten zu unterhalten, was kann man machen, was kann man nicht machen. Es war, für das, dass wieder bloß ein paar Schnipsel rausgekommen sind, ist zu viel Zeit hineingeflossen. Ich hoffe, es hat gefallen. Mehr kann ich nicht sagen. Es ist, keine Ahnung. Und ja, ich werde versuchen, da am nächste Woche, ich werde, keine Ahnung, vielleicht fällt mir für nächste Woche auch ein wenig ein Blödsinn ein. Mehr sag ich jetzt da nicht. Vielleicht nicht ganz so viel wie heut, aber ein bissel ein Blödsinn fällt mir mit Sicherheit ein. Ja? Ich werd noch mehr einschalten. Mehr sag ich jetzt da dazu nicht. Selbstspieler. Erstens, fett geiler Stream. Zweitens, kommt Intro als Short? Ja. Also das Intro selber mit dem Vader kommt nicht als Short. Ist zu lang für en Short. Aber die Einspieler kommen natürlich als Short. Und ich werd, wie soll ich sagen, versuche ein Best-of draus zum Schnipseln. Dann kann man alles so ein bissel einbauen, wie wir's beim Ding auch gemacht haben, beim Flight Simulator. Aber dazu müssen wir erst am nächsten Montag noch mehr Runden streamen. Fehlt nämlich nur ein bissel was. Top, echt gut wieder gemacht gewesen. Herr Gnidlwurzler, das freut mich sehr. Ich find, die Einspieler han Bavarian Sepp 2. Das ist ein sehr guter Punkt, Herr Dampfexpress. Ich hab ja echt, also Moderatoren haben heute auch nichts davon gewusst. Ich mein, ich hab natürlich ein paar Anspielungen gemacht mit, ich darf einschalten, bla bla bla. Ich weiß natürlich seit über einem Monat, ich weiß seit über 2 Monaten, weiß ich, dass diese Dinge heute kommen. Und hab das in der letzten Zeit halt gemacht. LW means leiwand, hab ich mir schon gedacht. Österreicher wieder, Ricky Boy, merci dir. Der Fox McCloud schreibt, als Riesen-Star-Wars-Fan kann ich nur sagen, Bussi Babene. Oder ich kann ja noch mal, warte mal. Sollen wir's uns alle noch mal in Ruhe anschauen? Nein, ihr müsst den Stream dann einfach nachschauen. Ihr müsst dann die Shorts anschauen. So schaut's aus. Das Kostüm ziehst du lieber nimmer an. Warum nicht? Das Kostüm zieh ich nächste Woche auch nicht an. So viel kann ich sagen. Mehr sag ich aber sonst nicht. Der Sonntag-Ruhetag schreibt, Stream war super, das Spiel hat mich net gepackt. Die Einspieler super. Und jetzt kurz mal Real Talk, ganz ehrlich, Mich ehrlich gesagt hat's vielleicht aa net so hundertprozentig abgeholt. Das Spiel selber. Kann ich jetzt net sagen, ob ich meinen Kopf die ganze Zeit woanders hab, damit ich alle 10 Minuten, Viertelstund weiß, ja, jetzt tun mer den, dann tun mer das, dann tun mer das, dann tun mer das. Ah ja, und das brauchen mer noch und das brauchen mer noch. Aber ansonsten muss ich ganz ehrlich sagen, hat mich jetzt das Spiel aa net unfasslich krass abgeholt. Auf den ersten Blick. Schauen mer mal, wie das nächste Woch is. Ja, da gibt's dann mehr in Ruhe zocken. Ja. Deswegen kann ich mir jetzt da eigentlich kein, wie soll ich sagen, kein so wirklich ernst gemeintes Statement abgeben. Das hat sich nicht angefühlt wie der Anfang von einem Spiel, irgendwie reingeworfen. Ja, das aa. Und was mich am allermeisten stresst is, mag jetzt vielleicht aa meiner Ablenkung geschuldet sein, du, ich seh net, wo's da weitergeht. Ich muss die ganze Zeit auf die Karten schauen und das nervt anders. Herr Müllschuster, da für die super Arbeit, die du da gemacht hast. Merci, Birger, war sehr gut gemacht und ein sauguter Stream. Das freut mich. Merci dir. Ich muss noch ein paar mehr Sachen vorlesen, glaub ich. No, Dragon Cry, merci dir. Raiden, merci dir. Geibifi, merci dir. So, muss ich weiter oben scrollen, ich hab so viel Leute übersehen. Waffeltrage, merci für den Fünfer, ich hoff, ihr seid noch da. Philipp de Vlogger, merci für die Bemühungen, merci für den Fünfer. Waffeltrage, das erste Mal noch, schöner Feiertag, Cosplay 10 von 10, wo ist der Birger? I only see Darth Vader. Vader! Der MRC. Darth Vader spielt Jedi Survivor und lässt Cal Kestis nicht am laufenden Band verrecken. Ist doch einmal vorgekommen. Vermutlich, weil er kein Jüngling mehr ist. Ich hasse Sand! Merci dir. Frodo, merci für den Zehner. Sakra, ich bin spät, war noch gar auf dem Sprung in Mordor. Was hab ich verpasst? Kann's was? Das hab ich noch gelesen, das weiß ich noch, schnall nix. Teil des Sterns, Teil des Squads. Hamona Wirt, merci für den Resub. Tomatenmark, merci für den Zehner. Dere, Birger, ich tät da gern zuschauen, aber ich möcht's erst selber spielen, bevor ich's bei dir schau. Ja, Pech. Mehr sag ich da jetzt net. Nochmal der Müllschuster, merci für den Zwickel, der Karl-Heinz Kaber, grüß dich, wie geht's deinem Buam? Ja, dem einigermaßen gut. Merci dir. Freibier Legend, merci. Raiden, merci. Alexal, merci. Wölfchen, merci. Oh, Bastel Stream, Darth Vader tot, das hab ich noch gelesen. Ich hoff, ich hab keinen übersehen. An jeden Einzelnen von ganzem Herzen ein ganz großes Dankeschön. Ich kann's net oft genug sagen. Ich hoffe, es war lustig genug. Es war halt einfach, ich hab halt einfach Bock auf random Bullshit. Vielleicht hat man das gemerkt. Und mit Barbarian Sepp 2.0 seid ihr gar nicht so weit weg, Herr Dampfler. Mehr mag ich jetzt aber auch da gar nicht dazu sagen. Das heißt nicht, dass ich schon mit irgendwas angefangen hab oder sonst was, aber die Idee ist mir natürlich auch gekommen. Ja, so. Der Mulitreiber schreibt: Zeig halt deinen Anzug aus, du Held. Das is a Onesie. Den kann ich jetzt nicht auf die Schnelle ausziehen. Weil's, glaub ich, eh schwitzt wie a Wuldsau. Witz: Zwei Frauen gingen in die Wüste, da kam ein Schwarzer, der sie grüßte. Die eine fand ein Taubenei, der andere fand vom Schwarzen zwei. Ihr Vollidioten. Merci dir. Da für die, das hab ich, Raiden. Ich hör die ganze Zeit meinen Namen. What the fuck? Ich hab in 2 Tagen Meisterprüfung und hör nur passiv mit. Raiden, ja, da is a Jojo-Rau Raiden und a normaler Raiden. Ich weiß nicht, was da los ist. Viel Glück in der Meisterprüfung. So, jetzt. Triple F, dass du auf die Schnelle da reingekommen bist. Deswegen dauert der Trailer auch ein wenig länger. Außerdem, Achtung, ich verrate meine Tricks. Außerdem hab ich die unteren Hälften, ich hab ihn ja schon angehabt, wie ich angefangen hab. Ja? Ich hab aber bloß noch ins Oberteil eine und so und dann bin ich nicht blöd. Heute hat einmal ausnahmsweise alles funktioniert, ist euch das aufgefallen? Ist euch das aufgefallen? Alles hat funktioniert. Alles. So, jetzt kommt noch mehr ein Haufen Werkerei kommt noch mehr auf mich zu. Ich muss, was heißt ich muss? Ich möchte einfach, natürlich ist dieses ganze Konzept ein bisschen so drauf ausgelegt gewesen, dass man diese kurzen Einspieler als Short verwenden kann und dann am Schluss ein Best-of draus schneiden kann, ist ja klar. Und die muss ich halt jetzt noch in Hochformat umschneiden. Und zwar alle, wie's da sind. Das wird auch noch mehr wahrscheinlich die ganze Woche ziemlicher Batzen Arbeit. Aber macht Spaß, es ist einfach ganz was anderes, hat nichts mehr mit dem How-to-Mist zu tun. Und ja. Bis auf das Atmen am Schluss. Was war mit dem Atmen am Schluss? Ja, ja. Gut, das geht bloß. Achtung. Alter, da fängt jetzt alles gleichzeitig an, wenn ich jetzt umtue. Warte mal. Machen wir so, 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 so. Machen wir so. Achtung. Achtung. Ist einfach so dumm. Hochformat-Stream, Kappa, ja. Das tun wir natürlich nicht. Der Beiberndl schreibt: Danke, dass du live bist. Komm grad vom Maibaum aufstehen und brauch noch was zum Schlafen. Thanks. Ja, ich werd mir jetzt aber dann relativ bald schleichen. Ich glaab, da is mir heit koaner bees, wenn mer heit emol e bissel frierer aufhören wie normalerweis. Ich hör's an meiner eigenen Stimme, ich bin heiser ohne Ende. Ich muss jetzt was trinken, ich muss aus diesem Anzug außer. Ja. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Geil, wie viel noch mehr zu dir. Beim nächsten Mal bitte mach uns an Obi-Wan Kenobi. Schauen wir mal. Philipp der Vlogger 2, merci für den Euro 50. Ja, es kommt schon nochmal was. Derzeit nicht, aber nicht so wie heit. Gut, vielleicht hab ich die ganze Woch noch, und es eskaliert auf einmal. Wer weiß das schon. Es kommt nächste Woch schon nochmal was. Derzeit nicht, aber es kommt noch was, womit keiner von euch rechnet. Trust me. Dafür dann am Mittwoch länger mit The Last of Us. Nein, nix länger. Dann haben wir wieder mit The Last of Us bald durch. Und dann wissen wir nicht, was wir am Mittwoch spielen. Das ist nix. Das ist nix. Das ist einfach nix. Habt ihr einen Podcast gesehen? Den hab ich aus Versehen am Samstag veröffentlicht. Upsi. Ist natürlich YouTube only. Da hat mich natürlich auch gefreut, wenn das ja jeder sieht. Aber gut. Raoul schreibt: Warum wurde mir der Stream nicht vorgeschlagen? Das ist eine gute Frage. Überprüfe mal deine Glocke, ob du da auf alle Benachrichtigungen aktiviert hast. Duscht hast ja grad schon, aber Duschgel hast vergessen. Ja, das stimmt. Ich mein, ist ja wirklich in der Masken Big Suppen drin, Alter, und zum Kotzen. Hallo, Daso schreibt: Hab mich schon gewundert, dass der am Samstag kam. Ja, ich hab mich, der scheiß YouTube-Kalender zum Veröffentlichen von Beiträgen. Einmal ist der Sonntag ganz rechts und einmal ist er in der nächsten Zeile unten und ich drück halt immer ganz rechts und hat, ja, ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Ist mir wurscht, Alter. Ich bin so froh, dass der Stream heit hingehaut hat und ich bin sehr froh, dass es euch gefallen hat. Wenn's euch gefallen hat, leave a like. Abo nicht vergessen, Follow nicht vergessen, Twitch geht gefälligst nach YouTube um und lasst da ein Abo auch meinetwegen. Ein Like da, was das eh was ist. An den ganzen Rest ein riesengroßes Dankeschön fürs Zuschauen. Triple F Moderatoren, die übrigens auch nix gewusst haben. Ich hoff, euch hat's auch mal wieder einigermaßen belustigt. Geibifi, Schluss jetzt! Schon klar, dass du heit früher Schluss machst, magst du auch noch deinen Maibaum aufstellen, gell? Ich stell meinen Maibaum auf, wann ich will und wo ich will. Merci dir. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Es waren auch wieder ein paar Eskalationen dabei. Ein Haufen andere. Es ist völlig egal. Dankeschön an jeden Einzelnen. Danke an die ganzen neuen Mitgliedschaften. Ganz besonderes Danke an die ganzen alten Mitgliedschaften mit 50 Wochen und mehr. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Bussi auf das Nussi. Wir sehen uns am Micker, 20 Uhr. Schwammerlkepf zerfetzen. Und make sure, jeder einzelne kleine Ausschnitt kommt als Short. Ich werd das dann auch im Discord posten und überall, da, was weiß ich, TikTok und Facebook und Instagram und der ganze Mist halt überall, wo's halt hingehört, weißt du selber, was ist. Dann könnt ihr es euch nochmal anschauen. Und jetzt halt schleichen wir uns ins Bett. Ich muss aus diesem Anzug raus, sonst scheiße ich ein Oktagon. Und ja, Dankeschön. Bussi aufs Nussi, bis Mittwoch. Und jetzt schleicht euch. Habe die Jetzt verpisst euch, hau ich dir. Hashtag Strapse, Hashtag Gsafwader, Hashtag lasst euch was einfallen, habe die Ehre und gute Nacht.